heutige Stream wird gesponsert von Migros Eistee. Der beste Eistee in der Schweiz. So. Back in the game. Wir haben viel geschrieben und umgebrüllt. Umgebrüllt nicht, aber wir haben viel geschrieben, dass ich doch wieder PUBG installieren soll, nachdem ich es gestern installiert habe. Ja, der Erich hat sich halt wieder überschnarren lassen und hat es wieder installiert. Er hat es wieder installiert. Eine Runde Applaus. Sehr gut, sehr gut. Haben wir das auch abgehakt? Even, hallo. Welcome back. Jan am Start. Top 10! So. Ja, ich habe ein paar Anfragen bekommen. Wir wollen auch nicht lange rumdiskutieren, sondern wir fangen gerade an. Zwei haben schon Plätze reserviert. Also nicht, dass man bei mir einfach Plätze reservieren kann, aber die zwei haben sie wirklich reserviert. Und darum mache ich jetzt hier eine Party. Eine Party. So, Party Control. Invite only. So. Jetzt schauen wir mal, ob die Leute online sind. So, also wo haben wir die? So, laden wir da mal ein. Invite, invite to party. So. Sali, Sali. Servus. Servus. Alles klar? Ja, bin ich. Bist du ready? Ja, muss man. Du hast gesagt, ein Kollege von dir sei auch noch dabei. Wo ist der schon online? Ah, da, Alex. Ja, ist auch online. Alex 97? Genau, ja. Okay, easy. Lass ich den gerade auch noch schnell ein. Invite, invite to party. Ah, So. jetzt lange nicht mehr gespielt. Ich bin nicht mehr so drin in dem Spiel. Ey, es hat so viele Updates gegeben, Mann, dass alles nur noch Scheiße ist. Hey. Ja, wir haben heute kurz mal ein Spiel noch gemacht, aber ja. Also, Kannst du den Stream schauen, wenn du willst? Und siehst, Hugo, siehst sowieso da. Was meinst du? So. Gib mal ein im Facebook Erich und gang go liken. Facebook? Okay, hier. Hier. Rex Boy 4133. So, Jungs. So, Jungs. Eric. Gestern ist es richtig scheiße gelaufen. Kurac. Oh. Top 10! Jan! Yeah, always. Der Jan lässt wieder Stütz regnen ohne Ende. Oh, that's live right now. Yo Erich, Jo. Jo. du hast mir nicht einen Gefallen und lass mich ins Spiel. Ja, ich habe noch gerne jemanden eingeladen ins Spiel. Moment. Ich bin erst in der Party. Ich mach's Ah, jetzt voll. ganz schnell. So. Also, Schon wieder. Laden wir mal schnell ein. Really nie. So. Who, Eric? We saw So. the last we played for the first So. time. We played like 5 hours non-stop on the stream. Da einen Auslandsschüler dabei, oder wie? How many X's do you need for your fucking porn site or what? No, look, look. Alex X X X. Are you Ah, on yeah, the the three X is No. like Ey, Erik, fürs Semester. Oh, was, Mann? So just watching. I have to listen to what they're saying. Okay, have fun. Also, wo ist Hey, da der talk letzte to me. Dude, Mann? Der Rex. I have to Rex, wo bist du, Mann? to them and to you at the same time. So. Wird nicht die ganze Zeit geschnarrt. Yes. Ist klar. Der Rex ist da wieder einfach nicht Alter, wer parat. ist noch bei uns in der Party? Der Rex sollte noch kommen, Mann. Rex Boy. Ja, der Rex sollte eben genau Der noch kommen, kommt Mann. jetzt auch noch spielen. Den sollen wir ein bisschen. Ja, ich bin noch eben schnell in der Runde. Ah, hör auf, Mann, Ich hör könnte auf. für mich schnell einspringen. Wenn wir zu viel sind. Also es geht, es sind nur noch 24 am Laufen. Also gut, dann machen wir da mal vorwärts. Da hole ich noch schnell heim. Ja, komm, jetzt spielst du auf Risk, Alter. Ja, voll rein, hure Siech. Voll rein! Du spielst ja die ganze Zeit auf Risk. So, letztes Abend ist scheiße gelaufen, das heisst, heute Abend muss laufen. Alter, hör auf, ich da auf Risk gespielt, Mann. Genau nicht Heute gelaufen. Abend muss laufen, Jungs. Ja, 24. Da läuft schon etwas. Ich bin da Was bin ohne. ich geworden, Marcel? Einmal Wie viel bin Vierter heute. Ich bin Vierter, oder? Jawohl, Rippin. Ja, du. Voll ja, drin. Vierter. Voll drin, Mann! Mit 25. Voll! Ja, fix. Ja. Oder 20, keine Ahnung. Jetzt Ja, bin ich das ist schon ein verdammt bisschen scheiß Runde gewesen. Wenn ich Schüsse höre, gehe ich grad rein. Gehe ich grad rein. So, ich glaube, 2 plus 2 is 4. Minus 1, that's 3, quick math. wir machen einfach so mal einen Squad, dann kommt einfach irgendeiner, ist ja wurscht. Auf jeden Fall. Ja, nein, sonst komme ich schon raus. Ja, dann musst du jetzt Gas geben. Ich will meinen Platz da nicht verlieren. Ja, Mann, die sind gefragt, Mann, die sind gefragt. Die sind gefragt, Mann, ich sag Okay, das. warte, warte. So, jetzt geht's ab. Oh, Jan. Jan, wieder mal. Die Jan haut die nur noch so, Mann, der Jan. Ja, Nur noch so, Mann. Geiler Hund. Geiler Hund. Voll easy. You were looking at my phone. Ah, okay, So I ich showed you hab the screen. So, Shut up. Okay. You looked at my You have phone. problem looking at my phone. So Rex, komm, gib ihm. Doesn't matter to me. Dude, I wasn't saying it. You I can don't- watch what you want. Don't get emotional. Emotion for stupid people. Emotion. Say you don't know me as a I didn't say So, that. Go, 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 go! Exactly. So emotional. Oh! Haben wir schon angefangen? Hure gut, jetzt geht's ab. Mischa, ich nehme dich noch einmal nach zwei, drei Runden nehme ich dich dazu. Easy, dann wechseln wir aus. Ja, Mann. Ist besser oder schlechter geworden seit letztes Mal? Ja, mit dem Update ist jetzt alles schlecht geworden. Alles, das ganze Game. Ja, ich bin so scheiße. Das ganze Ich Game. Das ganze Game nur noch zum Fortschmeißen, Wieso? Mann. Was ist denn alles Nur noch zum Fortschmeißen. Alles. Ja, was ist denn? Alles. Alles. Ja, weißt du, ich habe heute schon Runde gespielt, aber Das mir Update nicht ist schuld. aufgefallen. Jedes Mal, wenn Ja, ich das Update ist schuld, Mann. Nur noch. Bluehole hat da nur noch Dünnpfiff rausgelassen. Nur noch einen richtigen Dünnpfiff. No, that's just how long I've been together. Wie gestern schon erwähnt, Bluehole sollte man alle in einer Reihe herstehen und You einfach. can please delete it. BAH! Oh, you want me to? Yeah. Nur noch. Hey, wieso spawnen wir die ganze Zeit da am Anfang? Auf der Shooting Das haben sie eben auch geändert, Mann. Man spawnt jetzt einfach irgendwo. Was ist mit unserer Insel? Die Insel ist weg. Alle, die im Stream Nein, zuschauen. ist Hashtag Top 10! Alles oder nichts, oder? Nein, die erste Runde, da müssen wir. Erste Runde ist immer Military Base. Erste Runde ist immer Military Base. Eben, da habe Ja, ich das- gerade Das bringt doch nicht, da müssen wir Ja, zuerst ja, aufbauen. Military Base. Ja, easy. Komm, reissen wir's. Rippin hat's begriffen, Mann. Hashtag Top 10! Ja, aber gehen wir Tower oder zuerst die anderen drei Gebäude, oder? Ja, die drei Gebäude. So, Jungs, macht euch ready. 3, 2, 1. Easy! Weil's easy Weil es jetzt einfach easy wird, die Runde, Mann. Machst du Anspielung auf Easy Magazine, oder? Nein, Mann. Anspielung auf, wie easy jetzt die Runde wird, dass wir mit Top 10 kommen, Mann. Ja, Ja, normal. Schau nur, Mann. Schau nur, Mann. Unsere Anforderungen schon wieder weiter runtergegangen. Nein, hör auf jetzt auf mit Chicken Dinner, kannst du grad hören. Das ist jetzt eine perfekte Müssen wir's holen, Öffnet. fertig. Top 10 Runde, Mann. Erich, gehst du Tower? Oder, Also ich habe eigentlich aufs Gerüst wollen, aber da sind gerade zwei. Ja. Gang jetzt trotzdem mal rauf, vielleicht habe ich Glück. Alter Mann. Hure Siech, Jan, ich verschrecke jedes Mal, wenn du eine Donation machst, Mann. Geiler Hund, hey. Der Siech haut sicher noch einen Hunderter raus heute insgesamt. Das ist mal geil. Also von den Gegenständen her ist Space natürlich schon top, Alter, Mann. Was auflässt am Anfang. Da gibt's nichts Besseres. Ausser du landest da, wo ich bin, was gar nicht möglich ist. Also ich bin schon tot, ich komm nicht mehr raus da. Bist du, Marcel? Wie bist du denn wieder gelandet? Scheiße, die Steuerung jetzt wieder umgestellt. Wieso stellst du die fucking Steuerung wieder um? Wieso? Kann man das so eins sagen? Ich bin. Kann man das? Bist du im Tower Das so? behindert? Ja, bei mir, ich bin Ah, weg, ja, ich bin weg. Fuck. Das hat ein Tower, ein Ding. Kann man das einer sagen, wieso es die Steuerung die ganze Zeit zurückstellt? Das ist scheiß Game. So, ist du es mir bei der ganz klar. Einstellung ändern, oder was? Ah nein, das ist, weil ich deinstalliert habe. Scheiße. Ja, das ist natürlich jetzt ein bisschen scheiße. Ja, no. Oh, Earthquake an, Erich. Oh, schau, jetzt mach ich deinen Job. Ist gut. LMG. Komm ich da wirklich nie nach. Das ist ein scheiß ernst, ein scheiß Spiel. Das behindert, Mann. Jetzt fick ich jeden, Mann. So, der steht jetzt da zuerst mal wieder alles Gut. ein. Aber Erich, weißt du, musst sagen, du bist zu früh verreckt. Willst du gar neu? Nein, warte, ich stelle da zuerst mal wieder Shit ein, weil mir jetzt so alles auf Standard wieder zurückgesetzt. Haben wir jemanden einen Headshot gegeben? Wenn ich wüsste. Boy. Was? Halt die Schnarre, was für Headshot gegeben? Jetzt sind Ja, ich sterbe, ich komme da eh nicht weg. Was? So Wo nicht bist du? genau Du bist gehängt, das wo, oder was? Nein, ich bin in dem Drei. scheiß Gebäude. Rechts Machen wir von da dir. vier, komm. Und das hat eben eigentlich Let's nur go. einen Stock. Und alles ist 14, zu. so, das machen wir Also du kommst gar so. nicht auf und ich bin vom Dach gelandet und Jetzt bin jetzt im machen wir zweiten aber. Stock reingekommen und jetzt komme ich nicht mehr runter. Es ist ein Hä? DVR, keine Ahnung. Das Warte, ist, warte, Ja, aber ist das heisst, egal, ich sollte zu dir kommen. Nein, du kannst nicht zu mir kommen. Ja, dann kann er auch keinen Headshot. Ja, mal vielleicht schon. Da, schau, siehst du mich da am Zug? Dominik. Genau nicht besser das als ist gestern. egal. Also bis jetzt ist schon mal richtig scheiße für den Anfang. Ja, eben. Schon mal Ich richtig komm noch nicht scheiße. Also du hast da Stegen. Merkst du das? Du hast da Stegen. Ja, du sagst es SCBN. Jetzt muss ich ihn zusammenreißen. raus. Es ist alles Heute zu. reißt sich der Erich zusammen. Bah! Bah! Hau rein. Ja, lass mich einfach sterben. Sorry, Merci. Marcel. Ja, schon gut. Ja, Alles verreissen Das hat mir jetzt! richtig wehtun. Alles! Schwör. ja komm, hör auf. Oh ja, warte. Oh, Oh, schau, nicht schlecht. der Erich ins 1, Pfeifeli richten. So, So, Rex Boy, das heißt. jetzt haben wir es schön nach links gerichtet. Ja. Jetzt muss es laufen. Ba, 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 ba. Da auch noch auf Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Nein, du bist. Jeder. Einmal. Jetzt wird jeder vom Erich. Da! Ohne Wissen wir Ausnahme. schon, wo die Zone angeht? Ohne Ja, Ausnahme. Perfekt, Alter. Der Erich macht So keine eine geile Gefangene. Runde. Hey, Erich, Dass das weißt du, klar wo die ist. Chance hast überhaupt? Von wo? Was? Weißt du, von wo, dass wir die überhaupt Ja, er ist gerade für mich auf dem Tower gewesen, da oben. Er ist genau vor mir gewesen. Ich hatte nur Pistole gehabt und er hat schon MG gehabt, glaube ich. So Jungs, kommt rein. Was ist das? Rexboy, ein Gruß vom Jan. Du hast Team. Oh, du bist da. Ich meine zurück. Ja, es hat er eh gehört. Er hat gesagt, wenn du jetzt noch einen Kill machst, spendet er mir 100 Franken. Ja, Oh, okay, dann gehe ich. Dann geh ich suchen. Aber ich mach lieber keinen, sonst kommt er bei mir go jammern, dass er kein Geld mehr hat. Also seine Karte wieder leer ist, Mann. Sie ist am Brennen, Alter. Ghost Rider, das ist so eine Bandcamp-Playlist. Nein, Playlist ist nicht, ich habe eigentlich gekauft, die Tracks. Aber es haben mich mehr gefragt, irgendwann poste ich es mal. Irgendwann nächste Woche poste ich die Liste mal, oder wer die Künstler. So Jungs, komm, komm, komm. Inni Rex, hey. inni Rex dort. Rex Boy. Ja, jetzt müssen wir uns voll ausrüsten, Mann. Die Zone ist perfekt. Oh, dort hinten ist einer. Komm, holen, holen, holen. Oh, mit der UMP triffst du das eh nicht, Mann. Mm, Boah, gar nicht getroffen. Komm schon, Rex, was soll das? Wo ist er? Willst du doch nur dein Geld haben? Ja, Mann. Ist mir doch egal. Ja, und wir? Nein. Oh, schade. Alter! Schade, schade. Kein 100 Stutz, kein 100 Stutz. Alter! Jo, SC Bern, logisch. Trinkt der Erich Migros Eistee. Weil der Migros Eistee ist der beste Eistee Und fix von von der hinten. Schweiz. Ja, mich schon nicht killen, Mann. Vergiss das. So Jungs, komm, ab in die Lobby. Gottverdammt, scheiß Spiel gewesen wieder mal. Jetzt gibt's die fucking Top 10, Mann! Top 10! Muss ich fast mit M64 zocken, ja? So, kommen wir in die Lobby, Jungs. Der Erich ist heiß, der Erich will spielen, der Erich will nicht warten und zuschauen, der Erich will spielen. Der Erich muss Kills machen. Ja, ich bin eh da. Ganz verzogen. Ja, Rex, das mal hast du verzogen, Mann. Aber hast auch mit der UMP gezielt, da ist nichts anderes erwartbar gewesen. Nein, aber ich bin erschrocken. Ich hab gedacht, die blockieren von rechts. Also respektive links rum. Da haben wir nicht erwartet, dass sie gerade dort steht. Pa, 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 pa! Die Ja, Jungs pa, haben pa, richtig pa, pa. bereit. Pa! Pa! Das ist Jeder da drinnen jetzt. Jeder da drinnen. Das mache ich 7. Kill, Mann. Mehrfach. Ja, Mann. Jungs, Pfeifli auf links richten und dann einfach los. Einfach los. Oh, jetzt weiss ich, was falsch Ja, das habe ich nämlich vorher auch falsch gehabt. Aber ich musste mich zuerst noch müssen stretchen, weil so schwer wie meine ist, kann ich nicht einfach mit kalten Muskeln das Ding laufen. Also, wenn man da keine Outside, weißt du? Muss aufpassen. So, jetzt. Jetzt muss sich der Erich echt mal konzentrieren, Mann. Kopf. Jo, Erich, Ja. Jan, gestern. Top 10! gezockt, oder? Was sagst Hast du gestern PUBG gezockt? du? Ja. Aber ich habe es deinstalliert gestern, das PUBG. Wegen? Hat sie so angeschaut? Weil es so scheiße geworden ist mit dem Update, dass du einfach nichts mehr triffst. Nichts. Ja, es war schon vorher schon schlimm gewesen. Ja, so wie das PUBG am Anfang rausgekommen ist auf Xbox. Lieber läge und verschissen und so wie es am Anfang ist, als so wie jetzt, Mann. Immer Ja. wieder riskieren. Na komm. Hey, wir fliegen über die Ruins drüber. Oder Shelter. Shelter ist auch nicht weit weg, das passt. Also gehen wir Shelter, Mann. Genau. Alle einig. Ja. Ja, ja. Dem Fall. Das ist immer geil. Wir reissen mal alles zusammen, was dort kommt. Jetzt ficken wir. Du musst zwar schon ein bisschen weit weg. Schaut, dass ihr ein Auto findet, wenn es geht, irgendwie. Weil es ist schon noch einiges Nein, weit. du musst tippeln, Alter. Alter, Du mit musst Tippeln bist du richtiger Taktik Mit und das Tippeln bist du 4 Stunden unterwegs. 3, 2, 1. Ja, warte, ich Top bin da. 10! Geht einer von wegen PUBG und so, online. Ja, ich habe nur mal schnell geschaut, was in der. Neue Map und so. Ich habe nur geschaut, was in den Updates gekommen ist, aber eben, es ist so wenig gewesen, dass es gar nicht interessant war. Can you hang out with me for a little bit? If I knock on the door or ring the doorbell, you'll answer, right? Yeah, right. Yeah, dude. That's right. Ja, weißt du, ein Gast ist von LA. Nice, man. Nice. Ja, nee, ich bin ja ihm gerade gesagt gefahren, er soll deine Seite liken gehen. Er soll mal ein bisschen LA Money rüberwachsen lassen. Hör auf, Alter, er hat selber kein Geld. Er ist jetzt da in die Schweiz gekommen und lernt Gleisbauer. Oh, das ist aber. Gleisbauer, ja, du bist ein scheiß Metallbauer. Ja, ich bin Metallbauer ein bisschen. Gleisbauer for life. Gleisbauer. Ja, was bist du? Jani, lad dich nachher gerade ein. Lass uns schnell das Game schnell machen. Ja, und schlechter noch dazu. Zu Ja, wenig schon Geld, klar. oder? Gleisbauer, Mann. Hey, wenn er Gleisbauer ist, Mann, dann hat er Geld, Mann. Die machen Geld wie nichts. It's sad. Ja, in der Lehre eben. Ah, ist in der Nachher Lehre, schon. okay. Nachher schon. Ja, ist Ja, noch in was der Lehre. nachher schon? Ja, weißt du, wenn du ankommst, musst du zuerst eine Lehre haben. Sonst ist es schon nicht, oder? So, Mann. Verfickt Metallbauer. Halt Schnarre, jetzt muss zocken. Ja, halt ja, was zocken? Was zocken? Rennen. Sprinten. Ey, schau, ich sehe schon ein Auto. Das Laufen da. Zwei sogar. Soll ich den U? Ich nehme einen Uaz mit. Also ich bin da schon unterwegs, oder ich probier's. Ja, ich kann Oh jetzt Gott. Oh, Ohne das ist ein Wasser, das Auto. habe ich am liebsten. Also, Oh, ich habe gerade gesehen, wie der Gegner steht. Nö, das hast du nicht gesehen, Mann. Das hast du nicht gesehen, Mann. Das hast du nicht gesehen. Doch, Alter. Das hast du nicht gesehen, Mann. Es hat nicht existiert, Mann. Es hat nicht existiert, Mann. Das ist kein Steig, es ist ein Bug gewesen. Ich sehe, wie du zurückgesetzt hast. Das ist ein Bug gewesen, Mann. Ey, aber ey. Ja, Mann. Ey, komm mich mal abholen. Wo bist du denn? Komm mal nach links. Ja, Ah, da, ja, einfach links durch, gut. Ja. Also ich bin noch nicht Erich. gelandet. Ja, dann land, ja. Das letzte Kann mir Video, jemand das du da holen? zusammengeschnitten hast, Ja. das Wo hast du er- selber übertroffen. Links, Mann. links. Welches, Mann? Welches ist das letzte Links, gewesen? links, links, My Das ist famous now? uhr geil. Jetzt haben wir so lachen, ey. No, but hey, Eric, am I famous? Am I famous? Wie heißt dein LA Boy? Dawson. Dawson the Toy Boy. No, nicht Dawson. Dawson, Hey, Alex. Toy Boy. Nee, Alex, es ist komm mich mal nicht Dawson, holen. es ist Marcel? Davson. Wo bist du, Marcel? Ja, weit hinten. Boah, hure weit hin, Alter. Was machst du? Ja, ich kenn, ja, ich So. Also Rex, jetzt lernen wir das Lehr da. Fuck. So, Mann. Ah, das habe ich schon mal gehört. Hey, Marcel, lass mich- Ich will reinfahren, Mann, aber es hat nicht so ganz geklappt. Aber es zieht gerne nichts mehr ab, Mann. Es zieht praktisch nichts mehr ab, das ist geil. Das heisst, Ah, weniger Fahrschaden. als- ja, voll, viel weniger. Fast nichts mehr, Mann. Jetzt Nein, kannst du voll, jetzt kannst du voll gerachen. Voll gerachen kannst du Du bist jetzt. amigs Alex, schon wir tot, gehen da, bevor ne? das wo ankommt. Bist du blau? Karabiner, Rex. Da ein Karabiner. The fucking zone. Oh, gib mir die, gib mir die. Da oben, bei mir. Auf dieser Schachtel. In the zone. No, you're not in the zone. Munition hast du keine? Da ist ein Mal, warte, gib dir gut. Oh nein, du. Warte, gib dir. Links, links, links. Oh, Scheiße. Hä? Ich hab dich aufgenommen. Ja, no. Ah! Da, Oh, hure da, gut. da, komm. Jetzt ist er hergelegt. Die Häuser. Ja. Also zuerst weiter in der Hure So. Gehst du durch? links. Ah, soll ich weiterfahren? Ja, Ich gehe in die egal. Scheune, Alter. Gang du da alles gut durchsuchen. Oh, der Rex läuft wieder mit der UMP umeinander, Mann. Hey, die UMP ist geil. Die UMP ist ein Scheiß, Mann. Ich hasse Da, sie. der Rex sind dran. Ich hasse die UMP, Mann. Dann klaut man wieder alles weg, ich seh's schon. Er klaut mir wieder alles weg vor der Nase, ich seh's schon. Es säckelt einfach vor, weißt du? Ja. Aber ich sag dir eins, Rex, ich habe dir viermal Visier geklaut. Da jetzt noch 9 mm bei mir hinten. Für deine UMP. Jawohl, M16, perfekt. Nice! Hey, jetzt liegt wieder mal etwas in der Scheune, das gibt's doch nicht. Es ist immer leer, wenn ich da bin. So, da haben wir nichts Gescheites, hä? Oh, da, ein Helm. Schon noch. Ich könnte ausrasten, nicht mal einen Rucksack. Fünf Häuser, kein Rucksack. Was ist los? So. Habe ich mir nicht so angelegt. Oh. Every man loves a woman. Da ist ein Level 2 Backpack. At it Ich habe again. schon einen. Hey Alex, Hol hast du mal einen Karre. Rucksack? Ja, es hat da in der Scheune noch mehr Rucksäcke. Ja, komm ich schnell holen und Ja, ich komm dich holen. komm wir das schnell organisieren, das Ganze. So, das haben wir, das brauchen wir nicht, das brauchen wir auch nicht, das ist Septet, brauchen wir nicht. Haben wir da schon geschaut, jawohl. Also gut, Rex, haben wir's, oder? Er haut schon ab, schau genau. Ja, komm raus. Ja genau, er haut schon ab, Mann. Nein. Komm, gehen wir Pochinki, no risk, no fun, oder? Also, warte schnell. Jetzt halt da, lass mich da raus. Ich komm grad zu Rex. Da hinten raus. Ich lauf zu dir. Da in der Scheune drin ist noch so vier oder so Stufe 1 Rucksäcke. Oder draussen sogar auch noch. Ja. Hey, Justin, sollte mal etwas sagen. Was? Ich habe ein zweimal und ein viermal Visier. Boah! Oh, falsch gefahren. Ja. Mir nachmachen, du nachmachen, Mann. Du nachmachen. Zurück. So, ich mach das Autoradio an. Ich muss noch Zeug aufnehmen. Ja, du weißt mich nicht mal DK. Super gemacht. Ja, ich hab nur gebremst, okay? Du im Inneren, kann ich auch nicht. Gut, halt an. Ja, du bist so ein Meister. Ich schwör. Unglaublich. Was, Justin? Man nennt dich DK. Drift King. Du meinst wohl eher ein dicker Keck? What Donkey Kong? Hey, du hast schon jemanden gesehen. Du Ja. hast schon jemanden gesehen. Da bin ich gewesen. Ah. Ho, ich da. Oh, was nicht da? Da hast du etwas gesehen. Fett in der roten Zone. Hey, gehen wir Pochinki noch, oder was? Oder wenn wir eher Gatka raus? Warte schnell. Ich brauch irgendwie ein bisschen Muni, Mann. Ich brauch Muni. Also ja, komm, Oder gehen wir. Ruins, Baczynski. Pochinski, komm, gehen wir Pochinski. Komm, warte, steig ab bei euch. Nein, warte, komm, fuck off. Fahr allein, Mann. Mach ein paar Stunts. Mit dem Rex willst du nicht fahren. Mit dem Rex willst du einfach nie fahren. Nein. Was? Sag das nicht. Schau jetzt da, er hat schon die erste Chance da. Schau schon, jawohl, genau. Zack. Oh nein, meine Karre. Oh. Also, Jungs. Ich schau einen Buggy. Top Nein, 10. langsam. Ja, warte. Nimm den Top Buggy, sicher mehr machen. 10. Top 10! Mal schauen. Jede Runde, Ja, voll jedes krank, Game, krass. jedes Leben, Mann. Alles andere ist fucking Mario. Wir haben hier einen Gleisbauer stolz machen. Ja, genau, Rex. Ja, genau. Oh! Dieses Salto. Ja, die musst Wasser reinleeren und 10 Minuten warten. Du musst heißes Wasser und so. Oh, Rex, was ist los, Mann? Kochen, das ist nur heißes Wasser. Ja, heiß Wasser ist kochen. Oh Gott, Kinder, unsere Karre ist jetzt hin. Weil der Rex einfach nicht Das ist ein fahren kann. Trabi, wenn ihr wollt. So, Mann, jetzt wird's! Na! Muss! Oh, Oh, Scheiße. Oh, ehrlich, ich fahr schon. Hau ab, Mann. Wieso ist eigentlich deine Karre schneller? Ah gut, mal, das ist ein Ding. So sind wir jetzt nicht etwa dort. Ah, dort ist ein Ding. Ja, ich mag, der Jeep ist schneller als der Buggy. Was ist los? Ich bin schon fast dort. Besser gesagt, ich bin. Oh! Warte jetzt, Mann, jetzt gebe ich Turbo, Mann. Jetzt hol ich nie. Schau nach. Komm doch her. Need for fucking speed, Mann. Need for fucking speed. Oh, Ah, wow, shit, okay. Hey, los, ey, das Flugzeug wäre genau über uns durch. Wo lässt so ein Paket ab? Ja, ist doch egal. Ah, Dort hinten, dort das hinten. Ey, geh Ich gang, ja, voll, grad her. Können wir's holen? Dan, dan, da, da, dan, da, da, da. Ah, Fuck, die hure fucking Hügel in dem hure scheiß Feld drinnen. Ah, Scheisse. Umgib mir. Fucking Bitch. Ah, das ist ein Stein, Alter. Was macht der Stein da? Fucking Bitch, Mann. Ich muss joggen. Nein, Ich muss warte. joggen. Nein, lauf, lauf, lauf. Hol's Zeug, Mann. Ich tu da looten. Oh shit. Ich tu da looten, Mann. Was geht da ab, Alter? Alter, ich gehe jetzt das Paket holen und werde sterben. So. Das ist schon gekommen. Die Runde gibt's drei fucking Kills. Mindestens. Mindestens, Mann. Ja, mindestens so. Oh nein, wenn ich die Chance nehme, sterbe ich. Oh. So, was haben wir da? Nicht, nicht. Nein, wir Oh. Ja, ich bin tot. So, Jungs, holt den Scheiß, Mann. Holt's! Mach Auf das, mich ist mach geschossen nichts. worden, aufpassen. Oh ja, gut, komm, fahr weg. Die schiessen, ja. Ich Was? bin Fahren einfach weg, Mann. Holt das Ding. Ich bin noch im Auto drin gewesen, Alter. Zack, Ja, boom, das ist grad Ja, aber halber schiessen Beschuss die? da. Ich weiß nicht, man, ich sehe nichts. Jungs, muss da der Papa Erich wieder kommen, oder wie? Ah, ich seh ihn. Hey, Bist du schon voll? Hör auf schlafen. no. Wo ist er? Fuck vodka. Hast du mal vier Visier? No vodka is Ich nicht, nein. fucking Warte, wenn wir da holen. So, was sind ihr, Mann? Ja, sicher. Damen, was sind ihr? Und was Da meinst ist er du? da oben auf dem Mögel, gerade vor uns. Da, Mann. Ja, der Ba, wollen wir ba, jetzt. da, da. Ba, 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 ba. Really? Da ist Ah. er, da ist er. Hast du gesehen? Can I Ja, take fix. Wie klein? Fahr Du musst schnell, fahr schnell, fahr. Flankieren. Easy down. Ist er down? Renn, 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 renn! Ja, genau. Hey, ich brauch nur ein Visier, gell? Also wenn ich mal vier. Ich hab eins, aber ich geb's dir nicht. Oh, Achtung, Füße. Riesen Sam, du wartest noch auf. Oh. Der Rexboy ist schon wieder down, Mann. Schon wieder down. Der Lex ist weg. Schön. Gott verdammt, Kinder. Was ist das, Mann? Ah, muss der Erich wieder die Top 10 holen, ha? Der Erich. Achtung, hinten sind sie runtergefahren. Ja, keine Angst, keine Angst. Das macht der Papa Erich, das macht der Papa Erich. Der Glitschi Itschi Sieg. Komm, hau nicht so. Jawohl, Mann. Jawohl, schön. Oben, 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 Achtung, oben. Oben ist einer auf dem Berg, wo ihr vorher gewesen sind. Er ist immer noch da oben. Ich warte bis schon. Achtung, er schießt auf euch, er schießt auf euch, Achtung. Komm schon, bleib stehen, bleib stehen. Oh, da hinten ist er. Ich hab zweimal gekittet. Okay. Nein, nicht mehr. Der ist Warte, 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 ich komme. Vielleicht kann ich den Rex gerade heilen. Ja, Marcel, ist gerade im Hügel, musst aufpassen. Okay, Munition. Kann nicht. Also Pilz, nehmen, komm, nehmen. Oh, wow, ich bin fast tot. Warte, ich komme, ich komme, ich komme. Pilz, gang auf den anderen, ich komme der Rex helfen. Nicht mehr. Nicht mehr. Ich weiss nicht, wo der Typ ist, Mann. Komm, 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 Scheiße! Schnell zieht das ab. Fuck! So gut, dass er schnell läuft. Oh shit. Wo ist er? Komm, Erich. Bis 50 kommt schon noch. Wo ist er, Mann? Ah, da. Keine Ahnung, irgendwo. Da. Ja, vor schon gut, dir, schon gut, schon vor dir. Jawohl. Ja, schön gewesen. Easy. Easy, Mann! Pa, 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 pa! Ist zwar einfach nur ein Glückstreffer gewesen, aber egal. Nächstes Auto kommt schon wieder. Da kommt, da kommt er, da kommt er. Easy, easy, easy. Easy, easy. Schiessen sich, das Auto riecht schon, hast du gesehen? Es sind zwei Autos, was? Ja. Scheiß drauf. So, nehme ich da auch noch Zeug mit. Ich muss da ein bisschen Muni klauen, Mann. Ja. So, was können wir noch nehmen? Oh, der ist nur noch am Auflesen. Alles mitnehmen, Mann. Jeder Scheiß. Wo ist der andere Verreck da? Da ist ein viermal Scope drin. Ah, Mann, das ist schon. So, was... Brauchst du es du? Nein, kannst nicht. Dann. Easy. Okay. Ja. So, ich muss mich mal schnell da ausrüsten. So, jetzt. Ja, super. Das kommt da. Das kann weg. Genau, die Scheiße so. Das kann weg, das kann weg. Gut. Laden wir da mal ein bisschen an. Eine Energy Drink. Ah. Also. Fuck man, ich habe heute einen Falafel gegessen, seit dort ist mir Kotzelend. Hure siech. So, ich muss jetzt so mal schnell studieren, was ist da gescheiter? Ich muss das wechseln. So. Oh, tschüss. Das viermal kommt auf das. Zweimal auf die. Da, da, da. So. Wo ist uns? Das ist nicht so wichtig, glaube ich. Das ist jetzt schon noch näher gewesen. Nicht mal so weit weg, ja. Also komm, laufen wir da. Aha, wir laufen noch von der Zone weg, scheiße. Ist der Karren noch ganz da auf dieser Seite? Dann holen wir den mal. Dann holen wir den grad sich nochmal. So, Mann. Kannst du einen Punkt markieren? Ja, was soll ich da mal? Ja, da sind wir da wieder drin. So, das war mal ein schöner Sprung gewesen. You got fucking wrecked, mate. You got fucking wrecked. Oh, sorry, mate. You're right, fella. Oh, mate. You got fucking wrecked. Da unten sind sie am Schiessen, schau. Oh, überfahren das Sieg. Ah! Oh shit. Oh shit, das war knapp gewesen. Weißt, lauf da nochmal einer. Ist da irgend? Nein, das ist ein Busch. So, fahren wir mal da rein. Wo hast du da markiert? Ah, da. Perfekt. Absicht gesehen. Gut. Nach dem Update noch nicht kaputt, weißt du? Achtung, da können schon ein paar gewesen sein. Da wird schon geschossen. Oh, shit. Erich, der ist noch. Gut, der ist Medi. Einer ist down von ihnen. Bin mir schnell am Heilen. Na, du bist doch ein Scheiße. Bist. Wo ist er? Ich gehe hin um. Fuck. Hm? Ah, da ist er, gut. Da ist noch einer im Gebäude, glaube ich. Ich muss schon da like 11 o'clock. I will. I do. I'll do. Da, oh, beim Traktor ist er. Wo ist der? Oh, hinten, hinten. Oh, easy! Von 195. Am Ecke dort. 195. Ah, da, shit, der ist schon da bei mir. Ja, ich bin jetzt nicht tot. Ja, easy. Ah, fuck, du bist down gewesen. Scheiße, das habe ich gerne mitbekommen. Ja, fuck, man, sorry. Ja, das ist schon gut. Tut mir leid, das habe ich jetzt echt nicht, echt nicht mitbekommen. Jetzt nehme ich noch schnell, jetzt klaue ich noch das ganze Zeug zusammen. Passiert mir dann heute auch mal noch bei dir? Ganz zufällig, gell? So. Aber Medikit hat keiner gehabt, hä? Schon noch krass. Keine Sau hat den Medikit gehabt. Ja, was Schmutz, du sagst es. Top 10! Jedes Game. Ja, 3 Kills, das ist jede Runde schon gut. So, wo ist denn noch einer gestorben? Oh, der hat gehörig geschissen dabei. Das nehmen wir. Ah, was brauche ich sonst noch? Das brauche ich eigentlich da nicht mehr. So, das haben wir. Jawohl, Erich. Der Erich ist ausgerüstet hier wie ein polnischer Dieb. My name is Shirley Curry. Hey, Shirley, Shirley Curly. Shirley Curry, I live in Rocky Mount, Virginia. Ist er gerade am Wichsen oder was? Das ist eine alte Oma, wo Skyrim und so zockt. Ah. Voll ausrastet und zockt. Take that! Ah! So, schauen wir mal schnell. Jesus. Da gehen wir dort durch. Boah. 28. Wird schwer, Alter. Ich sag's dir, wird schwer. Ja, Es nein, sind das sicher noch ein wird paar 2, 3 rumeinander. Auto. Der Erich macht jetzt auch auf Taktik! So, wo ist der Wichser hergefahren? Irgendwo da muss er bremsen da. Hat er. Ah, da ist einer am Boden, rechts. Rechts ist einer am Boden. Dort. Am Baum. Piece of Jawohl. shit! Da Piece gibt's of shit! Ja, voll. Ist safe down. Für das Erste. Drei Kills habe ich versprochen, fünf habe ich abgeliefert. God damn, ist der Erich gut. God damn! Da war ich überhaupt und in Null wieder. Pah. Seit heute, das läuft so scheiße bei mir, das glaubst du gar nicht. Weil heute habe ich noch keinen einzigen Kill. Warte nur, das ändert sich jetzt. Jetzt wärmen wir erst mal ein bisschen auf und dann ändert sich das alles. Ja, hey, weißt du, wenn wir letzte Woche oder vor 2 Wochen, 2 Wochen, glaube ich. Dort habe ich 4 oder 5 Kills gehabt zum Teil. Ja, Mann. Das ist nur, weil du mit mir Erich eingewärmt hast. Mit dem Ja, eben. Top Das ist 10 Erich! Vom Pro lernen. Einer, der nichts anderes macht. Mal, was machst du? Rainbow Six und Ja, Rainbow Six ist aber zu. Also zum Streamen finde ich es zu langweilig. Ich hab's überhaupt noch nie gezockt, Alter. Ist geil. Ja, das Game selber ist schon geil eigentlich. Oh, Aber dort hinter dem Stein, hinter dem Stein. Shit, rechts shit. hinter dem Stein. Ja, voll. Adlerauge. Danke, Marcel. Ja, Mann. Hau den Hund ab! Ja. Ah. Oh, ey. 11! 11! Fucking bitch! Wir kommen, Alter, wir kommen. Wir kommen, ich sag's. Ich brauche etwas zum Zusammenschlagen, aber ich habe nichts, Mann. Ah. So, ist kein Controller mehr vor. Nein, Mann, das ist mein letzter, jetzt darf ich nicht mehr. Oh, Jesus, ich habe noch drei. Ich muss so mal noch schnell eine Party einladen. Ist denn der Typ online da? Wo haben wir ihn, wo haben wir ihn? Schmutz. Ah nein, da. So. So Jungs, sind wir ready? Ja. Wie gesagt, Alter, für Top 10 bin ich immer ready, oder? Ist der Rex da? Jo, Mann. Also Mann. Was gibt's die Runde? Ich bin bereit und bereit. Top 10. Top 10, Mann! Kopf will Hure her. Das muss dein LA-Friend auch noch lernen. Wie geht's euch? Ey, Ja, so der voll. Pascha Jan, Mann. Der Pascha Jan ist da. Ui. Ja, Der Sugar Daddy. ja. Jan SCX. Du Jan, Und das Ghost der Huni ist noch nicht geflogen heute, Mann. Da alles zusammenkommt, das ist schon da. Der Abend ist noch jung. Aber warte noch, ich hab eine gute Aktion für euch alle geplant. Aber ich kann noch nichts verraten, Mann. Ja, aber jetzt hast du schon zu viel verraten. Nein, Mann. Es wird geil, Mann. Ich habe heute 2 Tage lang daran gearbeitet, Mann. Also Aktionen wie mäßig von was du später mal machst im Stream, oder was? Ja, lass euch überraschen. Ich will gerne nichts sagen, Mann. Ich will nicht mehr sagen, Jungs. Freut euch drauf. Ich sage euch eins. Freut euch drauf, Mann. Ich spüre, glaube ich, etwas, ja. Schüttern ihr alle eure Hände und sagen Steuer. Ich bin wirklich hängen geblieben, Mann. Ich Ey, komm da, grad runter. Grad links, links, links. Es mildet. 3, 2, 1. Top 10! Logisch. So, jetzt geht's ab, Aber nicht Jungs. scheiße, du, probier. So, Mann, so, Mann. Jan, wieso bist du nicht am Gamen, Mann? Hätte deine Frau weggezogen von daheim? Okay, er ist anscheinend nicht mehr da. Ja, keine Antwort ist auch nachher. Ah, Was ist los? Was? Ja, gerade donaten, verdammte Scheiße, weil ich bin noch abgelenkt hier. Hey Jan, weißt du das für ein Dialekt? Was habe ich für einen Dialekt? Nein, verstehe nichts. Nein. Ein Basler. Ein Basler. Nein. Schon nicht. Nein. Ja, nein, Nein. nein. Wer, Das ist nein. wer sagt nein? Bern. Meine Frau sagt das oft. Merci. Ein Nürner. Merci Nürner. viel. Nein, Berner. Hallo. Ein Berner. Hast jetzt du das nicht gemerkt, dass das ein Berner ist? Gell? Ja, hey, ich hatte einen Militär, Alter. das war Furi gewesen. Genau, es tönt genau so, wie jetzt Jan im Fall ist, oder? Das war Uri gewesen. Uri. Anton Uri. So einen habe ich auch gehabt. Eure. Eure Schweiz sind Untergang. So Giele. Hey Jan, wieso hast du nicht daheim können sein, hä? Hat die Freundin weggeprügelt. Ist das ein Ja? Ja. Hey, du bist schon wieder gefragt. Ich hab das nicht gehört, im Fall. Sag nochmal, frag nochmal, was ist los? Wieso du nicht online im Game bist? Hat dich deine Frau weggeprügelt von daheim, oder was? Ja, ich probiere. Oh, mein Beileid. Ja. Aber gell, Jo, Jungs, ich merke gerade, ich bin der Einzige, der beim Alter rausgeflogen ist. Hä? Ich muss euch ja treu sein. Ja, es wäre einfach noch ein bisschen komisch, wenn du auf ihr liegst und immer noch unseren Stream schaust. Ja, ist das so. Der hat den Kopfhörer an. Dass sie einfach zufrieden ist, dass du bei ihr bist, oder? Nein. Opferdammt mal. Wo sind das? Wo ist der Rex? Da. Irgendwo ein Rucksack, in dem Fall nicht. Nein, musst einfach immer schauen, dass der Rex nicht von dir das Zeug wegholt. Weil Ich hab doch keine Ja. Chance. er ist so ein Spezieller. So ein bisschen ein Spezieller. Tut er gerne Zeug klauen? Jawohl. Ja, das ist. Muss einfach schnell sein, flinke Finger. Wir nehmen es dann, wenn er stirbt, oder? Ja, genau, er ist ja eh der Erste, wo der Ja, weg das ist. ist jetzt die erste Runde gewesen. Das ist jetzt die erste Peter, Runde gewesen. welcome back. Top 10 Dude, Mann. Immer da, Mann. Immer da, wenn man braucht, Mann. Geiler Sieg. Nicht einmal verfickter Rucksack. Platz. Ich habe alles, was ich will. Ich sollte langsam mal so Präsidentenmusik laufen lassen für den Erich. Da, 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 da. Hure Siech, Jan, ich verschrecke jedes Mal, wenn so der Nation kommt, Mann. Jedes Mal, Mann. Weil ich es einfach so fucking Loop bei mir eingestellt habe, Mann, dass mein Trommelfell explodiert bei jeder Meldung, Mann. Irgendwann, wenn du allein als letzter Überlebender bist, Wo du musst konzentrieren. Genau dort. Aber Jan, dann muss es mindestens dreistellig sein. Ja, genau. Even, hallo. Welcome back, Mrs. Topless. Top 10 Girl, Mann! Top 10! Was mache ich da eigentlich? Ich sollte da noch Zeug an meine Gun her tun. Macht jetzt die Runde jeder ein bisschen, was er will, habe ich das Gefühl. Ja, wir treffen uns schon noch. Wir treffen uns schon noch. Ich bin ja beim Alten. Mit Aber der Ball. ich will die geilste Waffe, Mann. Ben, geile Siech! Was heißt's, Ben? Was heißt's? Was sind denn die geilsten Waffen für dich? Also wenn ich jetzt 12 wäre, würde ich sagen, in meiner Hose, Mann. Aber auf das Niveau gehen wir nicht. Auf das Niveau gehen wir nicht. Das ist Raff-Niveau, das brauchen wir nicht. Hey, ich finde nichts, Mann. Ich finde einfach nichts. Jetzt gehe ich einfach mal dort hinten. Jetzt gehe ich einfach mal ganz primitiv dort hinten. Aber zuerst nochmal. Every man loves a woman. Woman. Ja, langsam kommt's, langsam kommt's. Langsam, langsam gleicht ihr euch mir an, das ist gut, das gefällt mir. Langsam werden wir eins. Das heisst da langsam, wir haben letztes Mal Duett gesungen. Ey. Stimmt, das haben wir gerissen, Mann. Ist das überhaupt im Best-of gewesen? Ja, ich glaube, es ist drin gewesen, Ja, Mann. es Ja, ist voll. drin gewesen. Fuck, ich habe schon so viel Scheiße geschnitten, ich weiß gar nicht, was in welchem Video ist, Mann. Irgendwas ist nur Klaps, der Scheiß, den du da die ganze Zeit zusammenschneidest bei uns. Was? Du drehst eigentlich schon durch, wenn du den ganzen Scheiß im Film zusammenschneidest. Ja, Mann, irgendwann drehe ich echt durch. Was nicht für Scheiße. Aber dann trete ich so mit einem richtigen Skandal ab. Ja, irgendwie so, keine Ahnung. Ich sag jetzt nicht. Rex, bist du wieder am Schiessen, oder was? Was schießt? Du hast auf mich geschossen, oder was, Ekel? Hast schon gemerkt, Mann, hast schon gemerkt. Das bin ich nicht gesehen, Mann. Das ist optische Täuschung. Genau, Mann, genau. Führt uns das Gebiet an, sau weit weg. Ja, das ist schon gut. Das ist alles easy, das ist alles easy, Oh, Mann. wir müssen langsam gehen. Ja, das Gebiet kommt. Also, sind wir schon so spät dran? Gott verdammt sich. Ja. Merk es gerade auch. Ja, es ist schon 10 gewesen im Fall. Was schon? Oh, Jesus. So, also, hat irgendjemand einen Karren gesehen? Wahrscheinlich nicht, gell? Ja, dort bei dem Milton Power links ist einer an der Straße. Milton Power links. Okay, laufe ich mal her. Jungs, Ja, der, der ein Fahrzeug hat, einfach Ich hab holen Töff. kommen, hä? Ja, das lange nur für zwei. Ja. Ich sehe kein Auto, Mann. Ich sehe einfach kein Auto. Ich komme, ich Du komme. geh mal alten Milton Power. so Heute Abend wird so ein richtiger Pro-Gaming-Abend, Mann. Heute wird der Erich professionell. Aha, wo das jetzt, wo ich nicht da bin. Merci. Heb die Schnurren. Warte, bist du am Stein oder am Ball? Weißt du, schön von der Tribüne ausrichten, das kann jeder, Jan. Ja, Mann. Ah, Erich, ich habe einen Buggy. Oh, geil. Nein, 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 nein. Komm jetzt mich holen. Oh, Komm da jetzt bist rein. du, Alter. Verschreck mich nicht. Du Statt bist so schon. sicher. Ich laufe da wieder 4 Stunden. Let the music play. Let the music play. Erich, Hol mal ich schnell sag die dir, anderen. lauf mir entgegen. Nein, ich habe einen Buggy. Ich kann nicht gehen, ich hol dir. Du bist grün, wo bist denn du? Ah, dort. Nice. Dort ist ein bisschen Land mitgekommen, Mann. Dort ist ein bisschen Land mitgekommen. Ja, das ist im Fall fast gekommen. Ja. Schon knapp. Hä? Wie kommst du auf 643 Quadratmeter? Ja, als ich sie gekauft habe, habe ich natürlich die Quadratmeterzahl wollen wissen. Ah, Gehen wir die Also. Ruins, Alter. Das ist perfekt jetzt vom Gebiet. Also, go, go, go! Piu, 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 piu! Ich sollte noch ein bisschen looten. Oh, da vorne kommt einer, ehrlich. Guck mal. Ben, kein Problem, Mann. Geile Sieg. Geile Sieg. Scheiss auf, der Wichser. Muss ich sagen. Kann ja hier, kann. Hoppala. Erwin. Meier. Top 10, Mann! Und die sollen verrecken. Jedes Game. Jede Runde. Jedes Leben. So tut man jetzt nicht reden, gell? Das ist also. Ich glaub nicht. Gesundheit, hey. Gesundheit. Merci. Jetzt schaut der Jan einfach so richtig assi neben seiner Freundin in den Stream, hey. Direkt ins Gebiet, Alter. Direkt ins Bombengebiet. Ja. Scheißegal. Ah, ist schön. Da freut sich deine Freundin, wenn du einfach neben dir hockst und nicht mit ihr kommunizierst. Ja, also mich, ne? Ja, du musst, gell, du musst Priorität. Du sagst es, du sagst es, Mann. Jungs, sollen wir gleich die Augen schauen oder nicht? Mal da. Das ist gut, das ist gut. Voll easy. Da ist, glaub ich, schon gelootet worden. Ah? Ja, ich glaub, da ist schon gelootet worden. Ja. Oder doch nicht? Du für zwei Rucksack hättest du da noch bei mir, hm? 9 mm Ah, nein, Munition. Dann nehme ich auf, ich habe gar keinen. Mir ist noch zu alles. Ah ja, bei mir schon jetzt noch ziemlich viel gehabt. Ah. Wer ist da aus dem Haus kommt? Das bin ich gewesen. Ah, gut. Oh, ich höre eine Frau. Das ist die von Jan, hä? Ja. Ehrlich, den bin ich schon gesehen. Ah, jetzt nichts kann, gell, nicht. Ist für mich nichts liegen lassen. Mal da, sind sie noch. Level 2 Weste, Mann. Rotpunktvisierung. Level 2 Weste hat's noch, Muni, Mann. Ja, ich kann schon einen. Bei mir nicht lassen, Level 2 Weste, falls einer eine braucht. Oh. Das Rotpunkt hole ich auch noch. Wo ist das gewesen? Da. Rob. Gerade an der Ja. Stege. Hans, das montieren wir gerade. So, gut. Ich komme. Ist gerade unten rauslaufen. Da. Ja, ich war gerade schön angefahren. Ja, ich hab's gemerkt, bei der falschen raus, Mann. Ja, gehen wir Ruins, Alter. Ich sag's vorher gesagt. Gehen wir Ruins, Alter. Fett rein. Ben, wenn hast du auf Instagram geschrieben, Mann? Instagram bin ich nicht so aktiv, aber dort muss ich mal ein bisschen Content produzieren, habe ich das Gefühl. Schreib dir heute noch retour, Mann, wenn ich mit dem Stream fertig bin. Warte, ich schreib's mir auf. Ich schreib's mir extra auf für dich, Mann. Hat die Party verlassen. Ich nehm dich gerade rein, Jan, warte schnell. So. Ben. Instagram, hä? Alter, Da. schau mal die Scheiße. Extra aufgeschrieben. Die gerade wieder Also, durch. laden wir den Jan noch ein, weil es hat wieder rausgehauen, wie immer. Ist doch behindert. Wo haben wir ihn da? Invite. Ja, Nein! aber Ah, wie knapp, Mann! Aber ist schon gut, schon gut, schon gut. Ich Ist er down? hab ihn Ich hab mitgenommen. Pech gewesen. Ist er down? Weißt Fahr, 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 ich bin fast weg. Fahr, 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 shit, shit, shit. Ich muss mich heilen. Ich muss mich heilen. Und voll nicht die Chance, voll nicht, voll nicht. Ah. Oh Erich, was ist los? Fahrt weiter, eiskalt, weiterfahren. Ich Hey, hab noch Energy Drinks. Ben, jetzt schmeichelst du mir aber, jetzt schmeichelst du mir aber, Mann. Zeug, ich habe noch Zeug für dich, wenn du willst. In die Heile. Ah, Jesus. Alter, was? Du lebst noch, Erich, du lebst noch. Alter, was? Nein, jetzt sind was ist los? Ey, Alter, ich... Darum sollte man den Rex nicht fahren lassen. Darum sollte man den Rex einfach nicht fahren lassen. Nein, jetzt, Ehrlich, das ist nichts gewesen, das ist nichts, Mann. Ich bin dort ganz normal auf einer geraden Fläche gefahren, Alter. Das fickt jetzt richtig mein Leben, Mann. Ich hab guten Shit gehabt. Oh Mann, ey. Alter. Was ein Scheiß, das Game. Aber hey, ich geb doch zu, das ist nichts. Na ja, Mann, ich weiß, das ist nichts gewesen, Mann. Was ein Scheiß, das Game. Was ein Scheiß. Gerade ein Dick. Was ist oben passiert? Tim, Oh nein. kommen back im Stream. Top 10, Dude, Mann. Top 10. Nichts ist da gesehen, Mann. Das ist nichts. Ja, wir sind einfach irgendwo explodiert, weil nichts war. Nein! Na, Oh, schießt etwas. Kotze Game. Was? muss ich echt, glaub, wieder zu Fortnite wechseln. Fortnite Glaub ist so auch. unrealistisch. Überleg mal, die hure Scheiß, was ist das? Die Eruptionsgranate da, die ist voll am Eskalieren. Der ist geil, Mann. Da kannst du dich oben hodeln wie ein Mann. Nein, ja, Fortnite auch schon Du, Jan. Mann, ich muss sagen, Jan. Ja. Was hat die Freundin heute Abend für dich zur Nacht gekocht? Nichts, ich hab den Stream von gestern müssen nachschauen, keine Zeit gehabt. Keine Zeit gehabt zum Essen. Oh, Ulmer, wo kommt Ja. das Ding? Warte kurz von 120, 100. Ist mir scheißegal, von wo das er kommt. Ey, das hat mich so aufgeregt, dass Halt ich Genre. Ja, Mann, Peter, du sagst es. Schau, Nein, der Erich verteilt keinen Kopfschuss, Mann. Der Erich verteilt genau da. Lass ab, du Penner, lass ab. Bah! Bah! Schau, lass grad vor uns, Marcel, grad vor uns. Bah! Ja, schon 2 Jahre. Ja, easy, komm, Jeder. Alter. gehen wir Jeder, der auf mich zuläuft, Mann. Marcel. Nein, wir holen uns jetzt ein paar Kills. Ah! So machen wir das. Oh, die zwei Dinger sind ja gerade nebeneinander, Mann. Die Scheiße. Abgefuckt, die Scheiße. Ja, du sagst es. Du sagst es. Ah! Zack, ich kotze jetzt dann, ey. Ja, Alter, ja, aber ich hab zu viel gesoffen, ich kann sagen. Ich hab einen giftigen Falafel gegessen, Mann. Oh, das ist Falafel gegessen. Ja, Mann. Weißt du, ja. Ich muss auch noch Instant Noodles fressen. Ja, bei dir kocht ja eh der LA-Dude, Mann. Hä? Bei dir kocht ja eh der LA-Dude. Nein, der ist Ah, das ist halb voll am Pennen gegangen. American Lifestyle, Mann. Ja, Mann. Ja, ist alles hier. Ben. Bau, und er ist Mario. Er ist Mario nach so einer Top 10 Flatter, Mann. Köpfchen, komm. Top 10 Backhand, ich Ist sag's bei dir. 200 umeinander, bei Westen. Wenn der ich eins Ist kann, runtergeflogen, oder? Dann Flattern verteilen. So, ich hör's da nur noch rattern da, ey. Oh, der Pilz macht wieder die Kills, ey. Schau an, ey. Oh shit. Pilz macht wieder die Kills, ey. Ja, er hat schon drauf. Also, ich habe 5 oder 6 Kills gemacht im letzten Game. Das muss einer von euch übertreffen, Jungs. Ja, ich mache das Chicken Dinner, dann ist alles Dinner übertroffen. Aber weißt du, der Pilz hat auch K98. Mit achtmal visiert. Oh, da ist Wenn wieder ich einer so gekommen, mit, oder nicht? mit Waffe hat, die haben eine verdammte S. Oh, Potato, Potato. Wo ist das Paket? Da, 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 da. Fang doch nicht zu dem Paket. Wo schiesst du? Vom Berg. Mal oben. Stimmt der Gruppe. Hinter dem Baum. Berg. Ja, gerade Ah, davor. dort. Oh, ich muss nachladen, Alter. Hör auf, hör, hör, hör. Oh! Fuck, So knapp am Kopf vorbei, Mann. So knapp am Kopf vorbei, Mann. Scheiße. Fuck. 14. Scheiße. Fuck. So. Schlimm, schlimm. Ah. Ich sag's dir, die Hure Zone ist mal gegen Base rausgehen, Mann. Den raus. Jetzt macht er wieder Kills, Mann! Alle Base raus, fuck off. Aber alle zusammen. Ficken wir's. So, letztes Game 5 oder 6. Das Mal gibt's 8 Kills vom Erich. 8 Backhand-Kills, ich sag's euch. Backhand. Bah! Mach den Stream leislich, Alter. Ich schwöre, Rexboy, wir eskalieren mit dem Echo. Sorry. Der Rexboy hat auch kein gescheites Headset, habe ich das Gefühl. Wieso? Das ist das von Xbox, Mann. Ja, eben, das sagt schon alles. Ah, darum ist ein Echo drin, Mann. Kauf dir mal ein gescheites Headset, zieh ich nochmal. Ja, warte, ich mach mal ein bisschen leisiger. Ist jetzt besser? Ja, voll. Alex, start mal. Ja. Ja, wie viel Nein, das ist das. Was? Das teurere von Xbox, Mann. Aha, das ist teurer. Also das ist nicht das, was dabei war. Ach so, Mann. Das teurere, das 40 Franken kostet, gell? Nein, 60, Alter. Oh! Es hat ja nicht einmal Dolby Surround, Mann. Es hat ja nicht einmal Dolby Surround. Ja, das geht schon. Surround. Alte Pfannerland. Mal, Surround braucht's, Mann. Das ist wichtig. Ohne Surround wäre in dem Game sowas von ablosen. Gut, tue ich auch aus, aber trotzdem. Mensch, noch mehr. Ja. Also würdest du die auf Top 50 setzen. Und dann gehst du mit dem Team rein, dass du einfach schon safe Top 50. Ja. Ah, Kinder. Hauptsache Witz auf meine Kosten. Aber das ist, der Erich macht's mit. Der Erich macht's mit. Ich zahle das zurück, die Kosten. Weißt du, der passt sich am Pöbel an. Ja. Entschuldigung. Oh, kommt der Ball ins Gesicht. Bam, bam, bam. So, Jungs. Die Spenderliste muss anpassen. Ja, die tun immer nach dem Stream anpassen, Mann. Der Scheiß ist, dass man nur in Euro spenden kann. Das geht mir huren an, Mann. Aber ich habe doch noch in Franken spenden. Ja, aber das war am Anfang, als ich die Donations noch nicht hatte im Stream. 3, 2, 1. Easy! EasyJet. Also. Ja, es sieht easy aus, der Anfall, von wegen Leuten und so. Es sind, glaube ich, kein einziger da. Sehr gut, sehr gut. Es sind 4 Ja, Stück. Jetzt. Nein, doch. Ja, Was, 4 Stück? Ich sehe den Erich, ich meine nicht. Ich sehe 4 Leute, also 1 Squad. Los. 1 Squad sehe ich. Erich, gehen wir aufs Metallgerüst. Oh, ja, Jesus. Ich sehe etwa 20. Was ist denn los mit euch? Schaut mal auf. Jawohl, Ben, du hast es erfasst, Mann. Der heutige Stream wird gesponsert von Migros Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Scheiße. Verdammt, Mann. Ich muss immer im Chat. Was ist denn da? Ah, da ist schon einer. Ba, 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 ba! Hast du. Boom! Erich, ich komme dann von der anderen Seite. So ein harter Kill ist das gewesen, Mann. Ich habe nur einen krassen Headshot gegeben. Einen richtigen Backhand habe ich ihm gegeben, Mann. Ja, komm mal. Da oben ist, glaube ich, schon jemand. Wenn eine Waffe am Boden ist, kannst du mir die bitte holen? Was da oben ist schon ein Gegner, oder was? Ja, ich glaube, dann das. Beste kannst du von mir aus auch noch. Geht Erich, einfach mal schauen. Der Spendierhose. Geh ich einfach mal schauen. Oh, ich muss aufpassen, auf mich wird schon geschossen. Ja, das ist ein nice Ding. Mach mal Scope. Was hast du für einen Gun, Pilz? Vom anderen Dach aus wird auf mich geschossen. Hey, ich habe gar keine Waffe. Ja, nicht. Ich habe noch eine Waffe. Ja, nichts, Mann. Ich muss da runter, sonst bin ich down. Steven, welcome back! Top 10 Dude, Mann! Und dann nur Machete. Machete. AFM, zack, zack. Ja, du hast es gut in dem Gebäude drin, Alex. Du kannst dich jetzt nicht beschweren. Ja, ich bin zuerst auf dem Dach gespawnt, Alter. Man, ich bin voll unter Beschuss. So, ich komme jetzt gerade zum Lex her. Hey. Gerade zum Lex. Ah nein, warte, wer ist es? Pilzkönig. Hä, nein. Der Lex. Lex oder Lex? Ich komme auch dort hinten, aber... Oh, auf dem Dach Alex, oben ist einer. Ich gehe da in die Garage, ich gehe da rechts in die Garage. Alex, auf deinem Dach ist einer. Ich komme jetzt von der anderen Seite rein. Komm jetzt von der anderen Seite rein. Ich bin. Voll easy, Oh, voll easy, gerade ein voll easy. Ska, Mann. Gerade ein Ska, Alter. Geil, geil, Mann. Alter, dieses Gebäude bleibt mir in Erinnerung, Mann. So, ich sehe noch keinen Da, zum Glück, fliegt eine Mann. Granate oder Pisse. Ich sehe einen. Scheiße, ich sehe zwei. Oh, fucking shit. Da bleiben wir schön ruhig. Da bleiben wir schön ruhig. Die schauen auf mich, die schauen auf mich. Oh. Also, ich bin hinter dir, Alex. Ich muss weg, ich muss weg. Gehen wir raus ins nächste. Achtung! Ja. Da oben ist einer. Auf mich wird geschossen, auf Ja, mich wird ich geschossen, muss auf mich wird geschossen. Wir müssen Okay. Erich, gib die Rückendeckung. Renn, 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 renn. raus. Kill, du Bastard! Er kommt Jawohl, hinter dir. passt. Ich seh ihn. Da ist Komm da niemand, hinter da dir. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Scheiße, ich bleib hängen. Gut, ich komme. Zwei Stück, zwei Ja, ich Stück, weiß. die kommen. Oh, Wow, fuck, ja, was ist fuck, das, ich bin Alter? down, ich bin down. Wo bist du, wo bist du, wo bist du? Was? Ich bin Warte. down. Ah, fuck, er ist weg. Wo bist du gewesen? Ja, Auf du dem bist Dach. tot. Wow, wo geht's ab, wo geht's ab, wo geht's ab? Da ist Alter, einer. das gibt's Komm da hinter, komm zu mir, komm zu mir. nicht. Warte, Scheiße, kriech Alter. da hin, kriech in den Mauer, kriech in den Mauer. Schieß du, ich heilen, ich heilen, ich heilen. Warte, einer. Gut. Ich schau. Ey, ich hab den etwa fünfmal gekillt. Ah, fuck, komm daher, komm Ja, daher. ich bin auch down, komm. Warte, er kommt, er kommt. Er kommt. Oh, zwei, es sind zwei. Ja. Bitch! Jawohl, Super, sehr Erich. gut, sehr gut. Bitch! Kill, sehr Oh, gut, es sehr kommt gut. nochmal Ja, einer, warte, es kommt nochmal einer. Ich halte die. Scheiß auf mich, scheiß auf mich, scheiß Nein, Mann, da holen wir. Ah, ich stehe Justin hinter macht dem das schon, Mauer. Justin macht das schon. Ich schau, wenn er rechts kommt. Schau du nur links. Ich sag dir, wenn er rechts kommt. Ah, der Mann, die. Oh, Ich nehme ihn, ich nehme ihn, ich nehme ihn. ich hab Rauchgranate. Ah, fuck! Was ist los, Alter? Fuck! Der ist fail gewesen, Alter. Die Runde ist für den Arsch. Fucking Guratz ist das gewesen, Mann. Ja, Kuratz, ja. Gibt's doch gerne, Mann. Das gibt's doch gerne nicht. Das ist nur, weil der Jan die Runde nicht donated hat. Nur wegen dem. Ah. So, Justin, ist der Controller noch ganz? Hey, aber das Headset auch nicht mehr. So, Jungs, sind wir ready? Wie noch nie. Gut, also. Also mal spielen wir mal Stark. Hashtag Taktiken. Spielen. Taktiken! Missgeburtenspiel. Das regt mich doch so auf. Irgendwo am Arsch von dieser scheiß Insel runter und einfach warten und im äußeren Kreis nachsäckeln. Wie die behindertsten Leute in dem Ich Game. schwör, genau so funktioniert Wie die behindertsten, wie alle Fortnite-Gamer. Hey Jungs, ich tu grad nochmal beitreten. He? Bei mir hängt's da ein bisschen. Ja, warte, ich lade dich gerade ein nachher. Ja, warte, ich... Nein, ist schon. Warte, es hat zwei rausgekickt, warte. Ich lade ein. Ich komme später nochmal, gell? Ich melde mich da im Stream-Chat. Kein Thema. Und sagst deiner Freundin einen lieben Gruß. Easy. Bis später, ja, ciao zusammen. Mach's gut, ciao, Jan. Danke Ciao, fürs ciao. Schauen, gell? Ciao. So, wer fehlt noch? Der Alex. Ja, jetzt bin ich sogar separat, Alter, Mann. Was ist los? Warte, der beitreten. Da, da, da. Starten. Der Erich verspricht euch, als Präsident immer für euch am Erich seine Community zu schauen. Der Erich verspricht, Eistee vom Migros für alle. Migros Eistee, der beste Eistee von der Schweiz. Weil du der Erich zum Präsident. Denn der Erich sorgt für mehr Migros Eistee. Migros Eistee, das trinkt der Erich. So Jungs. So Jungs, Top 10, Mann! Erich for President. So, wo fliegen wir durch? Da. So, wo kommen wir raus? Ah, komm, wir wagen jetzt einen Shelter am Anfang, vielleicht haben wir mal Glück. Okay. Ja. Ist zwar gerade über dem, unter dem Flugzeug, aber wir wagen es, Mann. Sag nichts jetzt. So, jetzt müssen wir abliefern. Ehrlich, seiner Community müssen wir jetzt So, zeigen, 3, 2, 1, was da läuft. Top 10! Ja, jetzt zeigen wir schon, wo der Bartli den Mast holt. Jetzt wird da einfach geschlissen, Mann. Jetzt wird da einfach geschlissen. Also wenn jetzt nicht Top 10 kommt, dann bin ich draußen. Ich sag's so. Höre ich auf. Scheiße mir. Das ist eine Drohung, Mann. Das ist eine Drohung. Also ich bin gerade schön am Eingang gelandet. Ja. Komm, säckle, Mann! Ich glaube, mir kommt jemand hinten an und da ist gerade schon. Also ehrlich, hinter mir ist einer. Ich renn gerade ab in den Bunker. Wo bist du? Kein Kopfschuss. Da, nein, wo bist du? In den Eingang rein, wo du rein. Okay, gut, komm. Komm. Schon gut. Er kommt, er ist gerade hinter mir. Säckle weiter, Oh, Scheiße, ich kann schiessen. Ja, ich kann. Nice! Nimm grad seine Weste. Du klaust mal immer das Zeug weg, Mann. Du klaust mal immer das Zeug weg. Ja, darum lass ich es mir gefallen. Ausnahmsweise, Mann, gell? Ja. Serie, es gibt sicher noch. Also, ich mach sicher bis um 12 Uhr, Mann. Bis um 12 Uhr mache ich. Oh, Erich, auf mich schießt einer. Wo komm da zu mir, komm zu mir. Oh mein Gott, oh mein Komm Gott. zu mir. Oh mein Gott. Was Gebiet, Alter. Ha. Der ist gerade hinter mir, der ist gerade hinter mir. Komm zu mir, komm zu mir. Schieß. Ich komm von nicht ausrichten. Ich warte auf ihn, Oh, es sind zwei, Easy, Mann. Wo ist der? Ist er noch dort? Ah, nice. Nice. Nice, Mann, nice. Die Armbrust nicht. Das ist aber schon geil. Hure sicher, klau mir nicht alles weg. Nein, ich riskiere es jetzt nicht. Da ist nicht. So, jetzt. Da hat's nichts, ja. Der hat gar nicht, der Pisser. Hätte er was gehabt, hättest du mir weggemacht. Ich hab da einen. Scheiße, das Mikrofon wieder auf stumm gehabt. Schlecht. Jawohl, Rippin, Mann. Headshot, Mann. Jungs, wir verfahren. Top 10. Top 10, Mann. Fuck off. Was ist? Herr, komm, geh. Boah, ja, nochmal einen. Hör auf. Buh, ich hau da ab. Müssen wir kommen? Ich hau da ab. Ich hau da ab. Komm zu uns, komm einfach zu uns, Mann. Du bist du wieder an der Ort gegangen. Komm zu uns. Ich bin ins Prison, Alter. Was, wo bist du? Hey, ich komm dir Deckung. Wieso bist du ins Prison, Mann? Ich kann gut Deckung. Ja, ich hab nicht mehr weiter können fliegen, hey. Ah, Jungs. Ich erwarte da schon ein bisschen Leistung von euch heute Abend. Jawohl. Ich hoffe, das Headset hat ein paar Sprenkler abbekommen. Das ist da, bei mir ist gerade ein ganzer Squad. Ja. Hey, ich komme rüber, gell? Ich bin gerade bei dir. Hoppla. Oh, meine Xbox ist schon am Brennen, Mann. Ja, nimm sie mal aus dieser scheiß Schublade raus, Alter. Nein, Mann. Wenigstens geht meine Schublade halt. Hey, meine geht auch, meine ist nur gebrochen, aber sie geht noch, Mann. Also, Stufe 3, ist ja. gut, ich bin da bei dir, Alex. So, gehen wir da noch durch und dann sind wir eh Ja, wenn draussen. wir auch, Dann gehen wir nachher gleich ins Prison. wenn wir auch, ja, gehen wir ein bisschen wüsten. Nein, oder? geh nicht ins Prison, das sind vier andere. Ja, eben drum, Mann. Ja, Das sind vier dann Kills. sind wir auch Das sind vier. vier Kills. Vier einfache Also ich kann Kills. jetzt nicht allein da warten, ich sag's euch. Ja, wir kommen ja, Mann, wir kommen. Ich habe eine Armbrust, Mann. Mit der Armbrust hau ich alles weg. Komm, Alex. Ja, ich seh dich. Im Fall, Ich habe nur noch Hä? drei Schüsse für den Revolver und das Prison Ich ist bin mal leer, zwei. ich sag's euch. Ich bin Zweiter geworden und habe nur mit der Armbrust gespielt. Aber hast keinen Kill gemacht. So, Alex, ich hab dir eine Schrotflinte am einen. Boden Einen, nice, Mann. Alex, komm, ich hab dir Waffe. Alles scheiß, Rex Boy. Schon noch eine Schrotflinte, aber. Ja, besser als nichts, danke Mann. So, wir sind auf dem Weg zu euch, gell? Wo gehen wir hin? Ja, richtig Zone, Alter. So, Ja, wir brauchen aber eh ein Auto, Mann. Na, warte, ich gehe dort hinten, vielleicht haben wir dort einen Karren. Warte, Rex Ja, Boy, jetzt ja, Prison. schaust du hin. Ja, aber das Prison sind vier Stück jetzt am Schauen, ich hab alle vier gesehen. Einen habe ich noch ein paar Mal gekitlert, aber ja. Du hast ihn gehitlert, Alter. Hast ihn gehitlert, hey. Klaut wieder meine Sprüche. Hast ihn verdölft, hey. Schnarren. Verdölft. So, was haben wir da, Mann? Ist da was Geiles drin? Boah, du hast mich richtig erschrocken, Mann. Nein, ich sag das da unten ist Inselfall, ich komme nicht so weit. Ich habe noch drei Schuss im Revolver und zwei im Ding. Aber schau, dort unten gerade ein. Nein, warte. Auf 2,55 ein Auto. Ja, gang nicht Sie so sind weit vorher in der vor. Schür drinnen gewesen. Sie Sie sind doch, sind Mann. wahrscheinlich Oder? jetzt im Prison selber, im Gebäude. Ah, Oh, dort dort hinten. siehst du. Hey, Ja, sind wo- denn ihr jetzt wirklich im Prison? Hure sich, wieso laufe ich denn da durch? Ja, laufen wir weg, komm. Hey, Rex Boy. Gehen wir. Also nicht Gehen schießen. wir zu den anderen. Ja, Ich lass, hab ja, wenn sie hitten kannst, kriegst du sie. Oh. Eine Regel, was ich jedem Kind schon vernerdeten PUBG-Forum gelesen habe, ist: nur schiessen, wenn man weiß, dass man ihn killt. Musst Also, einfach er sollte schiessen, jetzt zum auch Angst runterkommen, machen. Ah, der klaut er wieder. Brauchst du Muni? Brauchst du? Ich kann dir schon geben. Nein, ist schon gut. Wie viel habe ich eigentlich von denen? 107? Ist nicht so viel. Ah, ja, Ah, sie haben Krieg da drinnen, Mann. So, jetzt, wie kommt man bitte schön da rauf? So hat's dort etwas. Ich glaube schon, ich habe etwas Blitzeln gesehen. Ah, ja. Ey, wir sind saumäßig weit weg von der Zone und die Zone kommt schon, gell? Das bist du dir. Also, wir brauchen ein Auto. Ich glaube, das ist jetzt mal klar, habe ich das Oh. Gefühl. Oh, einer hat auf mich geschossen. Also, wo haben wir ein Auto? Komm, Auto suchen. Ah. Meistens hat's da vorne eins. Oh, Alter, die ist schon brennen, Mann. Ich schmeckt geschmolzene Plastik, Mann. Du bist schon ein bisschen heim, machen. Ich hab einen Buggy gefunden. Ey, wieso kann ich nicht reinzoomen ins Visier? Ah, jetzt. Was ist mit dem, Alter? Schon weit hinten. Ja, ich weiß, der kommt da ab. Ich muss da im Blick behalten, Mann. Ist überrennt uns. Ja, super. Ist jemand schon in der Schür drin gewesen, der grosse Grüne? Ja, sind wir schon Ja. drin gewesen. Ah, voll ist. Hat nichts Geiles In gehabt. den Häusern nebenzu auch. Also ich bin jetzt gerade hier in einem Haus drin und da ist wirklich nichts, Mann. Boah, schießt mir auf mich, Alter. Also, Mischa, wir können nachher mal. Ey, Rex Boy. Warte mal, was haben wir für Zeit? Ich kann. Am 11 Uhr wechseln wir, ist gut. Alter. Auf mich wird geschossen. Am 11 Uhr tun wir das Oh, Team ich seh ihn, wechseln, ich Mann. seh ihn, er ist hinter dem Stein. Oh shit, da ist einer. Angekittet. Nochmal. Ui, zweimal AKM. Schau, ich hab einen Bug. Ah, ich bin da weg, ich habe da gerade ein Duell. Also nein. Am besten komme ich den Rex holen. Ja. Gott verdammt, ich sehe. Entweder der Erich oder der Rex, die sind beide hure. Ich bin hier im Battle drin. Wow, nein, das ist ein Buggy mit einem Pneu. Komm, hör auf. Oh, ich hab ihn ausgeknockt, Mann. Oh. Ich bin bald tot, ich bin bald tot. Shoot nicht tot. Ah, yes! Du kommst jetzt gerade noch. Was soll ich holen? Du kommst jetzt gerade einen Rex schönen oder- Bogen in den Grind Ja, über. komm mal da. Du kommst einen schönen Bogen in den Grind über. Oder auch nicht. Ah, ich bin weg, scheiße. Tu da Ich noch bin weg. fertig räumeln. Ich bin Oh nein, weg. das ist mehr. Warte, da oben. Ich bin weg, Mann. Eschenwaffe. Ey, das Gebiet kommt, das Gebiet kommt, das Gebiet kommt. Rex, steig ein. Was sind denn hier, Mann? Warte, da Was oben ist sind passiert? Ah, ja. Holen die. Ist klar gewesen. Komm, ey, mich kann dir noch heilen kommen, Erich. Bist du sicher, dass du schaffst? Ja, Ja, Mann, das schaffen ich wir. schaff's schon noch. Wer hat sie geholt? Ich habe ihn umgebracht. Nein, warte, er ist entfernt, gewesen, aber der ist weg, ist in die Zone rein. Nein, das sind noch zwei, Alter. Ein Jeep! Wow, Jeep, shit, der hat mich fast überfahren. Holy moly. Alter, ich hab fast keinen Schuss mehr, dort vorne Da. ist einer. Alter! Hab ihn ausgeknockt. Achtung, er kommt wieder, Achtung und. Fahre dich. Oh! Ey, du bist schmelz, ich hab keinen Schuss mehr. Achtung, Achtung. Ja, sehr flash, du sagst es, Mann. Du, Alex, Der, der vor der nated hat, geile Sicht, Mann. Sorry, ich hab's nicht gesehen, Mann. Ich bin fokussiert aufs Game gewesen. Fahren, fahren, es ist. Warte, warte. Steig, Ah, Jungs, Jungs. steig, ich verreck. Gebt euch, Mann. Ich sterbe jetzt dann. Rex, Ja, was will ich machen, Mann? Jeder, der donatet, automatisch Ja, Top 10, Dude, Mann. Top 10. Steig ein. Schnell, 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 Ich muss steig mich ein. schnell Komm schon, heilen. Jungs, komm schon, Jungs, komm schon, Jungs. Alter, ich bin auch. Hol dir etwas zum Heilen. Richtig im Mayo-Runde gewesen, Mann. Du sagst es. Du sagst es. Ja, brutal. Also ich, sorry. Ich hab ihn wenigstens noch geholt, Mann. Oh, warte. Ah, Alter, Mann. Ey, es tut mir echt leid. Hey, Echt Jungs, leid, tut mir ich bin schnell am Pissen. Easy. So, der Erich braucht Vitamine. Vitamine und Fette. Und das holt der Erich mit Nüsse, mit Migros Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Ah. Nächste Runde Top 10! Wenn sie nicht geschafft heute Abend. Noch nicht geschafft heute Abend. Das kann es nicht sein. Ich soll echt noch ein Nüssli fressen. Kann einfach nicht sein, oder Mann? Nur ist doch mehr. So, ah. Bah! Niemals. Alter, Mann. Niemals. Drecksauto. Alter, steig in du Huren. Wir sind jetzt in der weitesten Zone. Oh ja. Du überfahrst mich nicht, gell? Ja. Komm schon, gebet, Jungs, gebet! Boah, da der Bremsweg vom Schiff. Mann. Rein, Jungs, Ja, rein! Das wissen wir jetzt schon. Es leben zwar noch hure viel, Mann. Ja, das ist kein Problem. Ja, Fahr lieber auf der Straße, Mann. Ich habe da meine Erfahrungen gemacht. Und einfach da, dann riskiere ich nichts mehr. Du bist auch einfach in einen Baum reingefahren, Mann. Nein, ja, das stimmt nicht, Alter. Das weißt du genauso wie ich, Mann. Dass das Siehst du es denn im Best-of, Mann? Nein, nein. Ey, ich muss mich schnell heilen da. Ah, fix. Hast du etwas zum Heilen? Ja, ich hab da So. Oh, sorry. Kannst du ja im Auto dich heilen? Der Erich Hast du Angst, dass ich jemand erwartet Da jetzt. brauchst du nichts. Moment, muss anders Nein, ich sagen. kann. Das ist schön. Erich probiert euch so viel zu geben wie möglich. Mit Yo. Hey Sim- Alex, tut mir echt leid, ja? Das ist nicht so Goldiger, geplant, aber du hättest auch- wir hätten auch astralartiger Ja, fuck. Ich will- Dasein. Hast die ganze Zeit, Drum die ganze Zeit erwartet ihr auch eine Gegenleistung. Ey, hast du Es noch ist nicht viel, es ist nicht viel. Alter, ich bin tot. Aber ihr erwartet jetzt von jedem. Ihr erwartet jetzt von jedem Ich habe nur 30 Minuten. #ErichforPresident. Von jedem. Jetzt. Soll ich an? Ich bin gerade am Schauen. Ja, nur da, aber. Weiß auch nicht. Und kommt natürlich Ja, fahren wir nichts. ganz hinten an. Ah. I'm Sash Flash noch mit dem Hop St. Gallen. Obwohl ich gerne von St. Gallen komme. Aber ja. Also dann am Warten da, die anderen sind leider noch dran, Mann. Jawohl, Patrick hat's erreicht. Patrick hat's erreicht. Der Patrick hat's Oh, du gecheckt. hast gerade abgeholt, Patrick komm hat's gecheckt. Für den Ja, Patrick, schau mal rein. Top 10 Dude, Mann. Aber ich denke, da wird nicht. Geile Sieg. Die Even, die Lady vom Stream, Mann. Ah, wenn ich könnte, würde ich euch ein High Five geben. Österreich ist auch noch. Ah, herrlich. Herrlich, so Leute im Stream zu haben. Dass da Herrlich. niemand ist, Oh, Mann. das ist meine Lieblingswaffe, Mann. Da gehe ich voll ab, Alter. Welche? Hast du ein Visier? Ja, mal 4, Mann. Ja, easy. Die MK14. Ah, das ist geil, Alter. Ich brauche einfach wieder meine Earthquake Gun, Mann. Dann rasiere ich alles. Dann mache ich 10 Kills. Garantiert. Garantiert 10 Kills, Mann. Durch die ganze Map durch. Hey, fuck. Da. Da ist alles zu. Ah, das ist schon gut. Da können wir Also, wir gehen aber beide ins gleiche Haus. Mann. Paddy. Ja, du hast keine- Hang loose, boy. Hang loose, boy. Hey, wenn du 556 oder 7 Munition siehst, einfach bitte geben. Ich hab gar nix. Und jeden ein bisschen auf die Folter spannen, so wie es andere Streamer machen. Andere gute Schweizer Top-Streamer. Was der Erich lernt. Der Erich lernt für seine Kollegen. Der Erich lernt. Warte mal, was haben wir jetzt? März. Okay. Ja, vielleicht, also wenn wir Glück haben, wird die geile News diesen Monat schon kommen. Bin mir nicht 100% sicher, ich muss abwarten, weil es liegt nicht alles an mir. Aber spätestens nächsten Monat läuft da etwas. Bam, Mann! Garantiere euch. Mir gefällt schon das, was ich gesehen habe, oder das, was ich gemacht habe dafür. Da, Jungs und Mädels. Ah. Danke, Paddy, für deine Worte. Baut einen auf, Mann. Bruder! Hey, hast du einen MP? Schon schade, dass du einen MP. Innen, dort wo ich gerade Auf jeden Fall. Gesehen Sollen wir jetzt mal einen im Chat doch bitte mal den besten Witz Also erzählen, jetzt- den er hat? Aber wirklich mal den besten Würde ich Witz. sagen, jetzt Weil ich laufen gang morgen irgendwo zum Besuch und brauche Witz. wir. Aber jetzt Taktik. Ja, voll. Hast du noch 7 Munition? Bitte. 50 Schuss. Ah, wieder mal eine scheiß Runde gewesen. Ja, ich hab Auch wieder mal eine scheiß Runde gewesen. Was habe ich überhaupt einen 5 Kill hast du gemacht? gar nicht gefunden, gell? Sehe ich das irgendwo? 3. Wow, 3 Kills habe ich gemacht. Dankeschön. Easy, boy. Easy, Wo boy. Tan, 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 tararau, tan. Peter, keine Angst. Hat ich nicht vergessen. Hat ich nicht vergessen, Peter, Mann. Wenn ihr Witz bringt, dann bitte kein rassistische. Ein tiefer Gag-Rip, ein tiefer Mann. So Jungs, komm, gebet! Ja. Auf 10 machen wir schon noch. Münner! Münner! Der Rexer dort. Was ist das? Der MK4 oder wie heißt die? MK14. MK14, ja Mann. Das ist crazy, crazy gun, boah. Ja, die geht nicht schlecht an. Jetzt lecke ich mich einfach auch noch einmal an, Mann. Du weißt, Rippin, du weißt. Und ich hoffe, meine Xbox geht jetzt nicht der Geist auf. Komm schon, komm schon. Wäre schon lustig. Oh, hör auf, Mann. Ja gut, dann muss er sie einschicken, dann geht es etwa 4 Wochen, bis er sie wieder retour hat. Wenn Glück, wenn Pech hast, musst du noch Geld schicken, Mann. Ja. Ich muss nochmal schauen, dass sie mehr kein Geld schicken müssen. Die sind jetzt schon ganz schön, ne? Ich glaube. Ja, Mann, Patrick. Es ist, wenn du mal 400 andere Sachen anschauen musst, man Chat lesen, schauen, dass das Programm läuft vom Stream, Mann. Schauen, dass du in der richtigen Szene bist im Stream. Beim Gamen musst du schauen, den anderen Dudes musst du zulassen, Mann. Ich könnte fast sagen. Nein, ich sag's es nicht, weil sonst hören wieder die scheiß Bemerkungen, Mann. Jetzt hören wieder die scheiß Bemerkungen, darum sage ich nur eins. Bei Erich zählt nur eins. Top 10, Mann! Ich Deckung hinter einem Stein, Mann. Nicht, dass der mich noch umfährt, Mann. Er ist vorbeigefahren. Schau mal, wo er aussteigt. Oh, ich könnte schießen, aber. Nein, unsere Position ist zu wichtig, Mann. Was sagt die Zone? Was sagt sie? Oh, wir haben kein Glück. Jungs, kommen! Ich wieder eine Bergzone. Berg. Oh, die haben wir noch nie gehabt. Ich freue mich. Schuss von links. Wahrscheinlich Berg. Dort ein Buggy ist auch noch links gefahren. Ja, ein Buggy. Oh ja, mit der sehe ich. Wie lange haben wir noch? Eine Minute? Ja, der Buggy, der angehalten. Oh, der macht Saltos dort vorne. Die Zone ist krass. Ja, dort ist einer. Warte, schau doch, was er macht. Ja, aber warte. Nein. Jetzt ist schon too late. Schon verraten. Jetzt weiss er, ja, Ben, du hast es erfasst, Mann. Der Ben hat's gecheckt. Top 10, Mann! Jede Runde, jedes Spiel, jedes Leben! Wie lange haben wir noch? 26? Garantiert! Alles andere! Die Zone Schmajo! Richtig reinficken, Alter. Ich das so darf sagen. Da ist. Und da flankieren, ja, schön hinter mir. Ich habe sie gesehen, glaube ich. Dort ist doch eh noch einer drin, ne? Nein, 4. 4, scheiße, habe ich nicht geschaut. Ja. Laufen, Baum weiter und gib mir Deckung. Also, ich laufe Baum weiter, wenn du mir Deckung gibst. Lauf. Lauf. Hey Lex, bist du noch in der Party? Ah, weil beim Game bist du eben draußen. Also ich gebe dir Deckung. Ja, ah, okay. Ah, okay. Also vielleicht Schuss von oben vom Berg. Ja. Lauf mal hinter den Stein. Ja. Stimmt, mach ich grad schnell, Ben. Mach ich grad schnell. Wie viel Level? Er schreibt dir grad zurück. Sofort. Da könnte gerade einer sein. Schauen wir da mal. Ah, jetzt bin ich wieder das falsche Profil. Wo ist er? Ich kann nicht richtig spotten, weil... Er ist auf... Genau auf 0 ist er gewesen. Er ist da umgebracht worden. So, ich lese grad mal schnell. Dann noch nicht ablenken, ich lese einfach mal schnell Ben seine Nachricht. Alter, schau dir das mal an, Mann. Blue Hole will uns wieder richtig ficken, Alter. Lauf rechts rum zum Baum und gib mir Deck. Komm. Oh, tschüss. Wo bist du wo? Ist das Also neu, Ben. dass Visier blendet aus? Ich antworte dir später nach dem Stream, Mann. Ist gut. Oh! Ich möchte da nicht auch während dem Stream nur so meine Antwort geben, Mann. Ich möchte schon eine richtige Antwort geben, Alter. Ich glaube, warte, ich hab's richtig gesagt, ich bin mir am Healen. Ich glaube 155 so. So, Jungs, das wird, Mann. Mal schauen. Das wird! Was sagt, warte, wir müssen links rum, wir müssen gehen, wir müssen gehen. Oh, die Zone liegt scheiße, Mann. Die Zone liegt echt scheiße. Oh, ich seh ihn. Jawohl, jawohl, dort ist er. Ja, haben noch Minuten, haben noch Minuten. Kannst du nicht gerade jetzt in der Picke gehen? Am 2 jetzt gehen. Innen. Ah, dort hinten ist der, der geschossen hat. Komm schon, komm schon, komm schon. Komm, der säckelt. Lassen, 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 Mann. Er säckelt. Oh, ja. Achtung, Zone, Zone. Ihr müsst los. Zone, die fickt rein. Aber der kommt jetzt so gerade von rechts. Ey, kannst du mich schnell Wenn wir decken? Kannst du mich schnell decken? Deck mich schnell bitte. Ja, der kommt da, der kommt da. Deck mich. Der ist da. Heil die, Mann, heil die Rex. Oh, schöner, schöner. Jawohl, bin ihm weg, Mann. Geil. Hand down. Warte, sein Kollege Komm. muss so noch sein. Ja, da vorne. Ah, die schießen alle schon. Zone, gell, Zone. Ah, fuck. Lass mich liegen, lass mich liegen. Ja, Scheiße, da kommst du nicht rauf, Mann. Nein. Oder schon? Ja, ist Ah, mal, Mann, geil. Doch. Komm ich auf, Mann. Alter, die Zone, die geht schon noch ab, Alter. Sie hat schon noch ein Tempo drauf, Mann. Eben, vor allem, wie scheiße sie jetzt liegt, Mann. Oh, Oh. Oh. Egal, lauf. Lauf, Mann. Oder werfe Granate rauf. da hol ich, da hol ich. Ah, Zone, gang weg. Zone kommt. Gang weg, Mann. Gang weg. Zone fickt den. Oh, schöne, schöne, Mann, schöne. Ja. Ah. Ja. Aber Top 10, Hab Mann! aber noch geholt, Mann. Das ist mir H. wichtig, Blackwolf, merci für den Follow. Ah, Top 10, woo! Aber ich merke, dass, mit jedem Spiel steigert es sich, man. Es ist nicht wie gestern, Mann. Das ist einfach kontinuierlich nach unten gegangen. Aber jetzt läuft's, Jungs. Es geht noch mal so ein. Ah! Hammer, Jungs. So geht's grad weiter. So geht's grad weiter. Ja, ich muss mal ein bisschen länger leben. Ah! Länger leben, hey, länger leben. Das macht er uns dafür schuldig. Sind ihr parat? Alle da, Mann? Hallo. Ja, Mann. Los, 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 los. Der Lex, wo ist der Lex? So, Mann, jetzt. Top 10, Mann! Muss einfach. Muss einfach. Jetzt schaltet Erich wieder auf Taktik-Mode, Mann. Piu, piu. Immer mit der Zone. Immer schön mit der Zone. Du sagst es. Du sagst es. Die haben einfach extra die Map verkleinert. Ah nein, jetzt sind wir wieder auf der Insel. Ist schon gemeint, sie irgendwie extra die Map verkleinert, dass es nicht mehr so viel rendern muss oder so. Ja, was? Pete Zürich. Geile Sieg. Top 10, Dude, Mann. Top 10. So, Jungs, ihr wissen, was die Flug-Ding heißt. Jungs, so. Also gut. Wenn wir da. Also gut, komm. Machen wir, was der Rex sagt, komm. Easy! Also jetzt, Mann. Jetzt Erich Taktik-Mode. Taktiker! Jawohl, genau so. So, Alter, ich 3, glaub, du 2, hast mal 1. ein Problem oder Top so. 10! Ich? Oh Jesus, wo gehen wir? Oh fuck. Bin ich da überhaupt richtig? Ja. Ja, der Poliano, Mann. Ey. Einer ist schon gerade unter mir, das heisst, da müsste ein Squad sein irgendwo. Irgendwo muss ein Squad sein. Können wir gerade auf die Hochhäuser? Okay. Wisst ihr, Deli? Ein Dreien. Die fünf Ein dort. Dreien. Ja, das probiert der andere da aber, glaube ich, auch. So, schön wippeln, ha? Oh, da kommen sie ja grad. Einer kommt zu den Hochhäusern, ne? Ich gang auf das ganz rechts. Einer ist. Ich gehe aufs erste. Jungs, Einer alle ist auf die grad bei dir. Hochhäuser. Hä? Oh nein, ist gut. Kommen alle auf die Hochhäuser, ganz gut. Ja. Ich riskiere es Das Problem ist einfach, da jetzt kein Gun, Mann. Scheiße. Alter, was läuft wieder, Mann? Ich hab geschämt. So, der Erich braucht Sound. Jani, du sagst es. Ich- Top 10, Mann! Top 10! Ja, Level. Fuck, der Pilz ist schon weg, Mann. Was soll das? Was soll das? Das ist halt einfach ein behinderter Scheiß, Mann. Ah, Erich, der ist bei dir im Gebäude, gell? Ganz unten. Ganz unten. Was hat er für Gun? AKM. Oh wow, dann habe ich keine Chance. Ja, warte, ich komme rein, wenn er die bedrängt, Mann. Jetzt machen wir da Trick 77. Zuerst mal die Tür zu. Ja, Alter. Zuerst mal die Tür zu und dann suchen wir da weiter. So. Was haben wir Da da? hinter das Sofa. Also. Geil. So, ich hol mir den Wichser. Es wird zwar mein Tod, aber egal. Oh. Ja, warte, ich komme rein. Nichts, Idiot. Ah, das ist voll Scheiß. Ey, was Hol mir läuft? den. Das ist eine Übung. Du bist ja mal immer der Gut vom Squad gewesen. Was ist los? Der Erich wird auch nicht jünger, Mann. Im zweiten Stock, oder? Nach 40 Jahren Tennislehrererfahrung lässt es langsam nach. Ehrlich, in welchem Stock ist Im das? zweiten. Links, rechts? Links, aber kann sein, dass er Ist rechts im über ersten ist. gewesen. Im ersten. Ah! Wie viel leben noch? Ihr zwei noch, hä? Ah. Nur Rex Boy und me, hä? Ja. Alter, du hast so gute Shit, Mann. Ah. So, wieder 4 Stunden zuschauen. What an awesome game this is. Blue hole, you Die Pfanne, gell? suck. Oh, oh, danke mal. Gut, Also das Game, Ah, ja. also Ja, nächstes Wochenende. langsam rotzt es mich wirklich an. Ich kann es nicht anders sagen. Langsam rotzt mich das hure Fick-Game an. Schon ein paar Bier, ne? Jedes Mal der gleiche Fick. Jedes Mal. Alter, der. Jedes Mal. Ich bin nur noch allein, was läuft mit euch? Ja, der ist in der Rechnung, Mann. Aber es ist nicht ganz aufgegangen. Jedes Mal. Ich mach so Top 10. Glaub oder nicht. Ich mach's. So, jetzt muss ich da noch schnell schauen. Da hat sich einer angemeldet, aber ich weiß nicht wo. Ah, genau. Ist schon. Also. Dann laden wir doch den gerade mal ein, da, wenn er online ist. Laden wir den doch gerade mal ein, wenn er online ist. Da, hä? Ja, der wird eingeladen. Invite to party. So. Wer ist schon andere gewesen? Keine Ahnung. Wo ist er? Dame? Also gut, easy. So, hey Jungs, ich komme gerade wieder an. So, kein Thema. Ah. Oh, Polly. Hallo, schon, servus. Grüezi, hoi. Hoi. Und Erich? Ich hoffe, du bist ready. Ich habe noch gerade einen im Sock, aber verreckt jetzt gerade. Easy, easy. Warte, ich muss da noch jemand anderen einladen. Easy! Ich muss da noch jemand anderen einladen. Wo haben wir denn da? Invite to party, so. Ah. Ja, jetzt bin ich tot. Jetzt bin ich tot. Ah. Willst du uns auch noch einladen? Habe ich schon, habe ich gerade. Sauber. Seid ihr noch Top 10 gekommen, oder nicht? Einmal heute Abend bis jetzt. Einmal. Leider, Mann. Das ist zu wenig. Okay, einig. Fies, merci fürs Ja, Follow. das ist zufrieden. Top Gut, 10 gestern Dude, ist Mann. passiert. Top 10 Dude. Muss ich noch sagen. Kopf, jetzt gibt's fucking Top 10 gibt's jetzt. Wow. Muss es. Muss es jetzt einfach. What the fuck? Bin, ich hab mal eine PS4 gehabt. Was? Kann sein, dass wir wieder einen zulegen, mal schauen. Wenn genug Donations hier kommen, ist das möglich, Mann. Und Rainbow Six Siege habe ich auf der Xbox. Was ist das? Ja, sehr schön, ha? Sehr schön, ha? Ey, ihr habt jetzt zugeschaut, nicht? Habe ich jetzt auf ihn geschossen oder nicht? Keine Ahnung. Alter. Ihr habt ihn sicher viermal getroffen. Nach meinem Visier, aber Blut hat kein einziges Mal angezeigt. So, Jungs, ich brauche zwei Freiwillige zum Auswechseln mal, Mann. Zwei Freiwillige? Ja. Ja, ich mache eine Runde raus. Easy, geil, danke dir. Kannst du deine Xbox ein bisschen abkühlen lassen? Nein, Mann. Ja, komm. Das halt raus. Hey, Also, Erik. ich komme nachher aber wieder, wenn's geht. Cyril! Wenn's Platz Du hat. weißt, Mann. Du weißt, Cyril. Erik. Ja? Ja, Mann. Ich hab's auch. Geil, danke dir vielmals. Ich glaub's auch nicht. Also, ey. Danke dir vielmals fürs Mitzocken, gell? Ja, ey, logisch. Ich wünsche euch noch Top 10 Chicken Dinner. Hey, danke dir vielmals, Mann. Merci, merci. Mach's gut, Alter. Merci, tschüss, ciao. So. Hey, ciao. Ja, ehrlich, schiebst mir eine Runde, schiebst mir, wenn's wieder Platz hat. Mach ich, Mann, mach ich, Mann. So, ich lade grad schnell die anderen zwei ein zum Game. Wo ist da? Also, ich habe noch eingeladen, Mann. Hey, peace, die ganze. Ciao, Alter. Ja, schön, ciao. Oh. So, Jungs, was gibt's? Chicken Dinner. Jetzt ist da einer wieder raus. Wieso ist der Hayes wieder raus? Rausgeschossen irgendwie. Also, schickt es nochmal da. Merci. Ah. Dan Boy. Das mache ich jetzt ganz schnell. Die Erfolge jetzt ganz schnell, Dan Boy. Das habe ich gestern nämlich vergessen. So, also starten. Also. Alle mal am Dan Boy auf YouTube folgen. Ein bisschen Schleichwerbung für andere. Wenn ich den gerade finde. So, was sind wir jetzt da? Ah. Dann da. Dan. Ah. Und da wirst du gelaufen bis jetzt. Dan Boy. Erich. Nur beschissen, ich sag das. Nur beschissen, ich sag das, jawohl. So, Ja, da, Mann. jetzt. Wow. Dan Boy, gratuliere zu 40. Gib wieder 40. Was komme ich über? So, Jungs. Jetzt. Top 10, Mann! Alles andere ist Mario, Mann. Alles andere. Da was starten? Millibase. Ich schau mal, wo wir drüber fliegen, Mann. Ja, aber eben, wenn wir dort drüber fliegen, dann willst du eh dort her, oder? Ja, du kannst auch ein Veto einlegen, Mann. Wir können auch irgendwo anders her, außer Millibase. Nein, das passt schon. Ah. Das rasieren wir jetzt weg, Mann. Ich brauche nur meine scheiß Erdbeben-Gun, Mann. Ich brauche nur meine fucking Erdbeben-Gun. Jawohl, Mann. Jawohl, Mann. Mit der macht's nur. Ohne Grenzen. So, Jungs, sind wir alle parat? Zipfel auf links gerichtet. Parat, ja. Easy. Los geht's. 3, 2, 1. Top 10! So, wo gehen wir gerade her? Geh schnell zu dem Gerüst. Gehst du aufs Gerüst auf, okay? Ich gehe dort gerade in die Gebäude rein, dort hinter dem Gerüst. Dort jetzt mal ist... Wie sieht's aus neben uns? Ein bisschen Verkehr, ja. Ja, das sind etwa 30 Watts. Ja, 30 Watts etwa. Kann man anfangen. Und die landen gerade in den Häusern, die wir haben wollen. Nice! Gerade beim Gerüst landet ja auch einer. Auf der anderen Seite vom Gerüst. Ich hoffe, ich komme da gerade schnell rein. Ja, vorne. K98, nein. Okay, ich hoffe jetzt auf meiner Seite ist etwas gut. Ich gehe auch noch hoch, hä? 8-fach Scope. Yes. So. Jetzt da mal ein bisschen meinen Sound lauter machen. So, jetzt. Jetzt suchen wir da mal Opfer. So, Erich, jetzt kannst du mal schauen, was ich für ein lieber Sieg bin. Wieso? Kannst du das reinziehen? Wieso? Warte, du musst schnell suchen. Hey, jetzt bist du oben auf dem Gerüst. Mhm. Hast du schon einen Rucksack? Ich habe jetzt einen gefunden, bei Stufe 1. Level 2 da bei mir. Hinten. Bei mir ist M16. Holländer, ja. Bin im Muni, wenn es hat. Ja, hat's da auch. Oh shit. So. Hinter mir. Oh, geile Sieg, Mann. Geile Sieg, Mann. Warte, da kannst du grad. Warte, da, nimm die. Nimm die. Ja, fix. Hammer, geile Sieg. Jetzt macht's nur. Ja, ich bin bitte. Er steht dort hinter dem. Nimm da die hinter dem Pfosten, da hinter dem. Jetzt kommt er von rechts, von rechts. Wo ist der Haze? Wo ist der Haze? Easy! Easy, gib ihm! Easy! So, jetzt. Komm doch ein bisschen fort, das nimmt nur das Zeug auf dem Boden. So. Wir haben jetzt schon alles aufgenommen. Cool. Oh, ein Rucksack. Perfekt. Weste. Nehmen wir mit. Ich kann dir die Kiste mischen. Schau auf 3. Ich hole mein Gewehr, das ich dort habe verloren habe. Da ist noch eine Armbrust. Was haben wir da noch? Das SKS hat er noch, geil, das nehmen wir. Nimm mit die Scheiße, nimm mit! So, und dann der Spruch vom Abend. Ist der Zipfel links gerichtet, wird der Kopfschutz leicht verrichtet. Der Witz vom Abend vom Peter. Peter der Dichter. Poet. Kannst du mal schauen, was du kannst brauchen, Erich? Hä? Sorry. Nicht. Was, ist mir etwas... Erich, da hat's noch Muni für dich. Wo? Ich komme. Schon der Level 2 Es hat etwas an zum Heilen. Ja, Also hier. Ich komm mal zu dir. Da ist noch ein AKM, der auch noch Muni hat. Ja, der Rucksack auch nichts. Der hat nicht genommen wahrscheinlich. Da ist ein Level 1 Rucksack. Merci. Was ist das? Kann man nicht brauchen. AKM. Ja, ich nehme das. Nein, Level 1 lenkt mir schon. AKM nehmen wir. Ja, da ist ein Level 2 auf der Stege. Ist ja von hinten gekommen. Musst du mir irgendwie nachlaufen. Ja, warte, muss mich schnell heilen. Braucht etwa 556er? Ja, ich. Komm zu mir, ich geb dir. Komm. Hey, da hinten die Stegen ab, ist dann einfach auf dem Bödeli. 556er brauche ich und 726. Also 556er hat er. Was haben wir da noch? Oh, da noch. Da ist noch ein Karabiner, falls einer einen braucht. Wo alles auf ein M16, auf ein M416 passt, nehmen wir ja. Easy. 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 So. Da sind wir schon gewesen. Bei mir liegt der M4. Okay. Stufe 2 Weste hat es bei mir noch. Wer schießt da? Wer schießt da? Draussen. Komm. Irgendwo von. Ah, ich sehe. Aber ich habe kein Visier. Ich hab das angepackt. Ich hab ihn gekittet. Okay, der hat Schiss bekommen. Oder ist er das? Siehst du ihn? Wo? Von 3,55. 3,55 ungefähr. Jetzt fährt er weg mit dem Jeep. Ah, okay, gut, dann nehmen wir ihn. Shit. Hat jemand noch ein Visier vorix? Ja, das Achtfach. Ja gut, das ist ein bisschen zu extrem. Ja, das ist ein bisschen zu extrem. Ja, aber ein Rotpunkt wäre cool. Ein K liegt irgendwo noch rum, Mann. Die könntest du nicht drauf tun. Da ist ein UMP. Da vorne ist gerade ein auf, in der Garage auf Norden. Wow, shit. Wer schießt da, Mann? Das sind wir nicht. Auf 25 sind es. In der Garage. Ist er in der Garage? Sie haben gesehen, dort bei der Tür rausschiessen. Achtung, Granate, rechts. Ist gut. Ich gehe holen, ich laufe rum. Er wirft Molotov-Cocktail. Jetzt ist er hinten dran, glaube ich. Ja. Fuck, Mann, was ist das? Fucking Potato Aiming à la Exelos. Gerade hier bei mir, wo ich down bin, bei der Mülltonne. Ah, ich bin weg. Fucking bitch! Ja, noch angehittet da. Schaut ihr bei der Tür, schaut links von Hütte. Da unten Beschuss. Irgendwo. Das fucking shit Game, echt. Das fucking shit Game, Mann, echt. Der auf dem Dach sind. Ah. 20. Das ist ein Fuck, Mann. Das gefällt mir nicht. Das gefällt mir echt. Seit gestern, wo das Update gekommen ist. Alles, Mann! Alles! Ah! Was ein Rotz, Mann! Was ein Rotz! Was ein Rotz-Game! Schon. Ah! Kann man mal einen sagen, wo ich die Lautstärke von dem fucking huren Headset einstellen kann, wie der Xbox. Dass eure Stimmen nicht so laut sind, Mann. Gott verdammt sich, echt. Das glaubt keiner, Mann. Was ist das? Ein bisschen scheiße. Keine Idee. Siehst du noch? Oh, der Jan. Jan. Ist das für mich das schlechte Game gewesen jetzt? 25 in dem Gebäude. Geile Sieg, Alter. Top 10, Dude, Jan. Ich kann's nicht genug sagen. Ich sehe, er kommt. Ich kann's nicht genug sagen. Ah. Auf jeden Fall möchte ich jetzt echt mal wissen, wo man die Lautstärke von dieser scheiß Headset-Kacke einstellen kann. Das ist unglaublich. Unglaublich. Volume. Speaker Setup, change volume to voice by free step. Ja, schon. Ah. Jungs, der Kreis kommt dann. Komm schon, gebet Vollgas, Mann. Ja, voll. Auf jeden Fall. Kopf. Regt mir das auf, Mann. Echt. Wir am liebsten fucking die Luft schmeißen, ja, der fucking Controller, echt. Was für ein Fick das Game ist! Wenn wir da hinten rumsäckeln. Ah! Und jetzt gehen wir dafür, dann holen wir uns jetzt noch. So, jetzt kommt der ganze Man kommt Change Volume with Voice by. So. Das kann man da noch einstellen. Oh fuck, was habe ich jetzt gemacht? Nein, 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 nein. So. Ach du Scheiße. Nein. Oh, Erich ist nicht zufrieden. Jungs, ich sag's euch, der Erich ist nicht zufrieden. Nicht zufrieden. Sind wir alle nicht. Genau. Geht weiter. Keine Zeit vertrödeln. Vollgas, Mann. Peter, du sagst es. Richtig Mayo ist es gewesen, Mann. Richtig Mayo. So, Jungs, geht weiter. Komm, ab, los. Tak, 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 tak. Ich bin parat. Kann losgehen. Fucking Zipfel nochmal richten, Mann. Motiviert einen einfach nicht mehr, das Game. Es motiviert einen einfach nicht mehr. Wir machen defensiv drin. Hey Erich, wie kann man spenden, Mann? Wie geht das da, Alter? Da steht, da kann man nicht spenden, Alter. Wieso? Du musst nur auf den Link drücken im Facebook, Mann. Ah, in Facebook, komm nur auf Facebook. Nein, du kannst auch über Twitch. YouTube nicht, Mann. Nein, YouTube kannst du nicht. Du kannst nur Twitch und halt über den Link im Facebook. Easy, dann machen wir das mal noch. Oh, bist du sicher, Mann? Bist du sicher, Mann? PayPal oder was? PayPal, Kreditkarte, kannst du auf verschiedene Arten. Ah, tipptopp. Also das ist halt das, was Twitch zulässt. Da bin ich begrenzt. Ey Jan, danke vielmals fürs Zuschauen, Mann, und fürs Donaten. Geile Sieg, Mann, du weißt. Top 10, Dude, Mann. Top 10. Also Jungs, jetzt gehen wir mal richtig. Oh, Erich ist ja selbstständig. Jetzt gehen wir richtig mal. Da, Mann. Interessiert an Frauen, Mann. Was sagst du, Mann? Alter. In deinem Facebook-Profil steht interessiert an Frauen. 3, 2, 1, Top 10! Ja, was soll ich sonst interessiert sein, Mann? Aber der, Erich, fliegt schon. Ja, wir fliegen gerade ein paar da. Ah nein, es ist noch einer, aber hinter uns sind gerade auch links. Wow, es sind hure viel. Shit, Mann. Holy moly, boy. Ja, Mann, Peter, du sagst es. Ist eben noch ein bisschen schade, dass ich immer das erste Opfer bin. Das ist nicht so geil, Mann. Wow, shit. Also ich gehe da ein bisschen ausserhalb in die Hütten. Ja, ich habe schon Schlimmeres gesehen. Ehrlich gesagt. So, perfekt. Perfekt gelandet. Haben wir da schon etwas? Nichts. Einfach mal. Es geht schon. Einfach mal nichts da oben. Gehen wir da mal rein. Vielleicht haben wir da etwas. Ja, besser als nichts, komm. Besser als nichts. Dann Uzi. Ah. Jawohl! Ui. Jawohl, du sagst es. Mensch, hat schon Waffen gefunden. Ich hab gesagt, wieso hat's da nichts, Mann? Kann mir das einer erklären? Ich komme mit rein. Ja, bei mir findest du nicht viel, ich sag das. Gleich was, wenn es nur eine Pistole ist. Da hinten hat's. Neben dran sind darum schon rein. Da hat's Pistole, schau. Ja, gehen wir da noch runter. Ah, jetzt noch. Ist das da gewesen? Ich bin da oben, ja. Ich bin die Tür geöffnet, Mann. Hey. Hat der mich verarschen? So. Vor der Hütte! Achtung! Ja, komm. Bin down! Bin down! Scheiße doch! Achtung, komm nicht rein, er ist gerade hinter dem Fenster, er kommt rein! Schieß mir Rücken! Alter, keine Muni mehr gehabt! Hey, das Game. Fuck! Das Game ist so ein Fuck geworden, Mann! So ein Fuck, echt! Ich kann es unglauben! Was für ein fucking Shit das Game ist! Er geht mit Gibt's der doch Pfanne, gerne, ey. Mann! Das gibt's doch gerne! Ah! United, danke für den Follow, Mann. Was für Fuck Game, echt. Ich glaube, ich glaube echt. Fickerei, Fickerei, echt. Peter, der Deal gang hin, Mann. Das heißt, ich trainiere die ganze Woche, Mann. Ah. Oh Mann. Also ich muss ehrlich sein, das Game geht mir pro Spiel immer mehr an. Ja, ist schon so. Jedes Spiel wird schlimmer. Ist schon komisch geworden. Ach Gott, echt. Ah. So Jungs, was geht da? Hey, das ist ein Level 3 Helm gelegen, gell, am Boden. Ja. Schon nicht gesehen, dort drinnen. Also gut, Peter. Läuft. Läuft. Fix! Fix! Peter. Da bin ich gespannt, ob sie haltest, Mann. Wehe, du bist schon nicht im Stream am Schauen. Ah. Das kotzt mir an, Mann. Das kotzt mir echt an. Das Game ist von da unter die Hose, Mann. Unter den Arsch ist es runtergekommen, Mann. Ah. So Jungs, komm, gebet. Der Rex noch da. In dem Fall nicht, Mann. Rexy Rex! Oh, da ist offen. Da ist auch offen. Was ist denn da los? Ja, Jungs, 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 ich echt. komm bei dir rein, gell? Kann mir Ja, mach einer erklären? Kann mir das einer erklären? Wieso das Game von Update zu Update immer schlechter wird? Kann mir das einer da drin erklären? Was ein Shit! Was ein Shit! Freust du wieder, dass das Update rauskommt, dass das Zeug besser wird und dann sowas? Eigentlich musst du in dem Game, wenn du Gefecht hast, wenn du Gefecht hast in dem Game, musst du nur etwas machen. Du musst nur den machen. Du musst nur den machen. Das wird schwer. Das 4 Stunden lang. 4 Stunden lang und es trifft keiner. Fuck ist das Game geworden. Ein Fuck, Mann. Am Schluss einfach noch. Pa, pa. Ich weiß nicht, was sagen. Ich weiß nicht, was sagen. Rechts sind Leute, gell? Auf. 150. Okay. Im Busch dort. So, jetzt möchte ich da mal wissen, wie man. Ja, hast du gerade dort im Bäumchen. Wie man da den Chat-Sound kann leislicher machen kann. Das nimmt mich jetzt echt mal Wunder. Wenn man da den Internet Explorer. Kill. Wo haben wir ihn? So. Googlen wir da mal. Googlen wir da mal schön. Xbox One X. Ja, du Schwein, Mann, da kommt. Hast du noch? Nein, noch nicht. Noch nicht. So. Jetzt schauen wir mal, wie man das einstellt. Oh, wow, das tut nicht. Geil. So. Was haben wir da? Nein, nein, ja, findet einfach nichts. Headset-Sound kann man nicht anders umstellen. Was für ein Scheiß. Wo ist er? Keine Ahnung. Schau jetzt Haus hin oder so. Immer die Warterei am Schluss. Immer die Warterei. Wo dort? Im linken Haus. Ah! Wo Granaten ist. Ah ja, okay. Nein, no. Schiesst ich noch ein bisschen mit Laser um sich. Pa, pa, pau! Pa, pa, pau! Ja. Pau! Entweder wir holen den oder wir gehen jetzt in die Zone. Ah, Gott. Was meinst du? Das sieht wirklich scheiße aus wegen der Zone. Ja, Flash. Wäre nur geil, wenn ich Werbung machen könnte und Geld irgendwie bekommen könnte. So. Hast du raus zum Glas? Ah, das ist einfach nur ein Lückenfüller, wo ich nicht weiss, was erzählen und einfach nur Scheiß labern, wie immer. Ah Gott, Mann, ah Gott. Gut, Kill, weiter. Super. Noch nie ein Boot, ja, super. Ah. Ja, das wird scheiße. Auf jeden Fall, wenn gerade ein paar Leute zuschauen und echt zuschauen, nicht einfach nur im Hintergrund laufen lassen. Morgen ist wieder Stream auf SRF Digital, von diesen SRF Digital Jungs. Ich will irgendwie will es herbringen, dass ich irgendwie gegen die mal gamen kann. Gegen die Jungs, Mädels, was auch immer. Und was geil wäre, wenn er einfach zu denen, die streamen immer auf YouTube, YouTube SRF Digital, irgend sowas. Ab dem 8 Uhr fangen sie an, Mann. Es wäre geil, wenn er einfach so reinschreiben, urplump und einfach mal mit dem Erich streamen Game oder sowas. Einfach penetrieren, richtig Spam, Mann, richtig penetrieren, Mann. Ja, aber mal penetrieren so auf ihrem YouTube-Channel, Flash. Richtig primitiv. Voll spammen, Mann. Und dann macht der Erich mit denen nur eins. Bah! Das ist mühsam mit der Das war auf jeden, Mann. Jeder dort drin. Ah. Ja, man wird eben, dass du nicht drin bist, schon am Anfang. Ja, voll. Steven ist schon mal dabei, geil. Auf Frauen kann man zählen. Auf Frauen kann man zählen. Kannst du Lia dann gerade auch sagen, die soll es gerade auch machen. Ah ja, Gottes ewig, Mann. Gottes ewig, Mann. Ich glaube, ich schaff's nicht. Rex! Justin, wo ist deine Donation, Mann? Das ist noch nicht angekommen, Alter. Versprichst du da etwas, was du nicht haltest, Alter? Nein, easy, Alter, easy. Wir schauen diesen zwei Jogger zu. Marathon. Warte, wenn du hinter mich, ich heile mich jetzt schnell, wenn du hinter mich kommst, lasse ich dann etwas fallen. Das wird knapp. Ja, SRF Digital, genau. Genau so heisst. Aber die streamen erst morgen. Morgen am 8 Uhr streamen sie. Bringt das etwas auf? Ich bin down. Oh shit. Ah, fuck. Oh Jungs, das wird jetzt nur noch ein Hustle heute. Gut, spring weiter. Merci, gell? Das wird jetzt nur noch ein Hustle. Ja, das wird nicht mehr. Ja, es wird knapp. Also der Hayes könnte gerade noch knapp reinkommen. Ich bin weg. 3, 2, 1, tschüss. Vor allem mit der Hayes kann ganz nichts. Der hat einfach nichts, Mann. Nur fucking Uzi. Ja. Oh, der Rex weiß es läuft. Top 10, Rex! Top 10, Mann! Gib auf, Hayes, Mann. Gib auf, Hayes. Ja, schau mal, was da vorne ist. Gib auf, Alter. Ja, easy. Komm mal raus. Ja, das ist nicht spannend gewesen. Ja, Mann, sicher. Hab ich gewotzt, Mann, Alter. Hey, du schmeißt das Geld nur noch so raus, Alter. Ist auch irgendwie auf die Liste gekommen. Ah, das kommt schon, Alter. Keine Panik, Mann. Keine Panik, Mann. Hey, es bringt dich um. Was für eine Liste? Von Top Donators. Ja, ich hab nichts, weißt du. Es passiert jetzt, ich habe nichts um mich umbringen. Ah. Ich habe keine Granate. Aber ich bin jetzt down. Ah. So, Jungs. Jetzt. Jetzt gilt's aber, Jungs. Jetzt. Es wird da nicht mehr rumgespesselt. Es wird einfach nicht mehr rumgespesselt, hure Siech. Ja, haben wir wieder Platz für einen, oder? Wie sieht's aus? Warte mal schnell. Pilz, wär's für dich okay, wenn wir die auswechseln, Mann? Ja, fix. Cool. Hammer, danke vielmals, Alter. Geil, bist du dabei gewesen, hoi. Ja, schon easy, Mann. Hey, Hey, danke dir, mach's gut, Mann. Und nicht vergessen, Top 10! Ja, fix. Alter, mach's gut, hey. Ja, schön. Ciao. Also, Rexi, lad dich nachher gerade ein, warte schnell. Ich warte noch schnell, bis er draussen ist. So. So, jetzt schickt er gerade schnell Einladung. Moment. Wo haben wir's? Rex, da. Gut. Jawohl, Peter, jetzt muss es. Jetzt muss es. Pfeifeli. Ah! So, jetzt sind wir wieder ein Team. Ich weiß nicht, welche Seite das im Stream ist, aber von mir aus ist es links. Gut so. Jetzt müssen wir, Mann. Letzte Runde. Letzte Runde. Was, letzte Runde? Letzte Runde, Mann. Wieso? Ja, ich muss, Mann. Ich kann nicht mehr. Musst du ins Bett, ey? Ich kann nicht mehr, Mann. Der Falafel, der fickt mich heute, ich sag das. Okay. Scheiße, nicht gut. Ich hab mir schon überlegt, nicht zu streamen, Mann. Aber ich muss ja... Aber es ist fair von dir, hast du bis jetzt den Namen nicht genannt, den du gegessen hast. Ja. Dass dem Geschäft nicht schade ist, oder? Ja, vor allem so vielen wie mir zuschauen, gell? Ja, eben, ja. Er würde bankrott gehen, morgen. So, Mann, Rex, jetzt konzentrierst du dich aber, gell? Was soll das heißen? Ja, einfach konzentrieren, gell? Ja, das heisst, ich kann mich vor dir konzentrieren. Ja, das heisst, ich habe vor dir Scheiße. Ja, Mann. Nein, hast du nicht, Mann. Aber du hast auch eine Powergun gehabt, das muss man sagen. Du hast eine Powergun gehabt. Ja, aber dort habe ich vor, bei das gar nicht. Ja, stimmt, Mann. Ich habe mit der anderen keinen einzigen Schuss abgefeuert. Obwohl ich sie hatte. So, das gibt jetzt die Finalrunde. Das gibt jetzt echt die Finalrunde. Da konzentrieren wir uns jetzt noch schön, Mann. Ja, aber also, das noch gut, schön in der Mitte, aber doch nicht in. Wo gehen wir? Ich weiß nicht. Was ist los? Shelter oder da? Aber dort ist halt auch ein bisschen... Shooting Range? Ist doch viel zu weit weg, oder nicht? Nein, es geht schon. Gehen wir. Ist gut, Rex. Ja, also los. Ja, also, bei mir ist der Bildschirm immer noch schwarz. Ich weiß. Ah, jetzt. 3. Ah, dann warten wir. Ah, Also gut, los. Okay. Go! 3, 2, 1, easy! Also Shooting Range. Shooting Range. Mal, das langt schon, Mann. Wenn du das Auto unten siehst, geh runter und das Auto holen. Ja, voll. Darum gehe ich der Straße noch irgendwie, wenn es geht. Das Problem ist nur, die Autos spawnen nur Sport im Bild. Ja, bei mir geht schon der Schirm auf. Bei mir auch. Und ich sehe kein Auto, Mann. Ist das dort hinten ein Auto? Nein. Fuck, jetzt da einfach nichts. Weit und breit einfach nichts. Oh, ich sehe einen Buggy. Komm, säckle, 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 säckle! Ehrlich, du bist zu langsam. No, nein! Der Wichser, Mann, der Wichser. Also schauen wir gerade, ob wir ein Auto finden. Ha? So, da jetzt nicht, Mann. Da jetzt auch nicht. Jetzt da vorne eins. Dort hinten? Ist das kaputt? Ah, das ist kaputt. Okay, warte, ich gehe raus, ich holen. Also, hey, sich um dich holen. Mischa, ich kann dich auch holen kommen. Gut, ich habe noch Benzin gefunden. Perfekt. Ich nehme es mal mit. Gut, einsteigen. Festheben dort hinten. Ja. Wird holprig, ich sag's dir. Wird holprig, ich sag's dir, hey. So. Jetzt gib ihm! Vollgas! Der andere hat schon. Oh, ihr seid ja schon fast ausgerüstet, Mann. Was soll das? Nein, ja, erst eine Pistole und eine Splittergranate. Ja, das ist schon offen. Ja. Heute sind schon voll ausgerüstet, Mann. Ach, das hier, halt da ist eigentlich auch nicht etwas. Halt da, wir killen ihn. Oh shit. Nicht passiert, oh, shit. Nicht passiert. Da oben ist einer, da oben ist einer. Da oben. Also komm, 1 gegen 1, Mann. Komm, wie ein Mann. Wie ein Mann, wo, da? Komm daher. Hau nicht ab. Oh, er geht zum Buggy. Er geht zum Buggy, Achtung. Komm schon, komm schon, komm schon. Ich nehme ihn, Ja, schöner, schöner. Pa, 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 pa. Gut. Easy. Hat er schon etwas? Easy! Nein, ich glaube, er hat nichts gehabt. Also, ich habe gerne geschaut. Also, weißt du auch keine Verbände oder so? Nein, ich habe gerne geschaut. Ich habe geschaut. Der Rexboy stratzt wieder alles zusammen. Hey. Unglaublich, hey. Rex stratzt wieder alles zusammen. Hey. Einfach Ego hoch drei, Mann. Nicht lauter, hey. Alles leer da, Mann. Alles leer. Ich darf mich jetzt da wieder mit meinem Bogen beglücken. Oh, ich brauche einen Rucksack und eine Weste. Du hast noch M14, wenn dir jemand will. Ja, gern. Ja gut. Laufe ich da mal weiter, he? Schau ich da mal, was es hat da. Wenn jemand einen Rucksack sieht, bitte Bescheid sagen. Mhm. Oh, wir sind sogar in der Zone drin. Jetzt noch eine Bombe da. Ich gang mal dort zu der Stadt hier in der Nähe. Wo? Ah, bei mir. Severny! Oh. Helm Level 1. Es wird sicher wieder mein Tod, wenn ich da reingehe, ganz sicher. Dran auf der Bau. Ganz sicher wird das wieder mein Tod, habe ich das Gefühl. So, jetzt. Jetzt gebt die Waffe am Papa, Erich, komm! Weste Level 3, schon mal gut, schon mal okay. Finde ich schon mal akzeptabel. Was haben wir da? Nichts. Nicht. So, dann schauen wir da noch. Nix. Erich, wo bist du denn? Ich bin bei Severny dort. Okay, easy. Ich muss ja immer dort her, wo du noch nicht gewesen bist, weil sonst hat's ja nichts mehr. Weil der Typ alles wegstratzt, Mann. Alles. Hey, gebt mir doch jetzt mal eine Gun. Ist es denn schon so schwierig? Gehen wir auf Richtung Orange, oder was? So schwierig, Alter. Können wir machen, ja. Ist dort etwas? Wir gehen auf Richtung Orange, ist gut, Jungs. Easy. So 5 Häuser. Wir haben mal den Töpfe oder so. Wo ist er? Oben. If a man loves a woman. Herr, kannst du mal Visier? Ja, keins leider. Sind das ihr, die herfahren? Ah, gut. Ja, nicht. Ja, das bin ich. Geil. Geil. Die gefällt mir. Die gefällt mir. Hure Siech. Ich muss da mal das Zeug wegwerfen. So. Geil. Geil, geil, geil. Jetzt da schon drin gewesen? Ja, wahrscheinlich. Mal dort rüber. Also Jungs, die Runde fix Top 10. Letzte Runde muss einfach Top 10 sein. Hey. Schon die letzte? Ja Mann, ich muss. Ja, zocken wir noch zusammen noch einen. Ja, ist sicher. Eins. Können wir schon, ja. So, sind wir da noch? Oder musst du schon ins Bett? Sind wir da? Nichts! Nichts hat zu dem Game! Jede scheiß Hütte, die du reinlaufst, ist nichts! Kein fucking Visier, egal wo du herlaufst. Zum Kotzen. Zum Kotzen dem Game, ich sag's dir. Ich find nur noch Bandages. Nur noch Bandages finde ich. Bei 300 Stück. Oh, mal 4 Visier. Du glücklicher Mann, du glücklicher. Alter, in jedem Gebäude liegt der UMP. In jedem. Fucking jedem Gebäude, hey, echt. Das Game will einen echt verarschen. Holo. Besser als nichts. Also gehen wir das nächste Gebäude. Braucht einer von euch 762er Munition? Ja, ich. Aber was nehmen wir mit? 9 mm? Nope. Ich brauche nur 556er. Ah, ich hatte ich habe mega 5 von 310. Ah, easy. Nehmt ihr auch ein bisschen dafür gern? Ja, easy, kein Problem. Weißt du, jetzt bist du ja auch noch heute. Der Rex ist ein Geber, der gibt gern. Der teilt gern, Mann. In welcher, in der, wo du jetzt gerade bist, oder in der? In der, wo du jetzt drin warst, bin ich schon gewesen. Also gut. So in der hier nicht. Brauchst du noch einen Rucksack? Habe ich einen nicht. Dort hat's nicht mehr. Ich sehe noch eine Schrotflinte. Ja, das hat's noch, ja. Ehrlich, da bin ich schon. Ja, ich habe noch schon einen Rucksack gebraucht. Aber noch keinen. Hey, so noch kommt der Jungs. Ah ja, scheiße, das haben wir noch nicht. Ja gut, dann gehen wir, oder? Ich habe noch einen Rotpunkt-Visier, den ich nicht braucht. Ja, gern. Ich bräuchte eins. Ich brauche eben auch eins. So, Jungs, fahren wir. Ja, dann holst du mich ab. Ja. Wir sind im orangen Punkt, habe ich markiert. Ich fahre zu der Straße, gell? Kommst du zur Straße dort? Zwischen den. Ja, easy, easy. Schnell, go, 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 go. Easy! So, die Runde wird's noch, Erich. Die muss es. Es muss. Ich bin zwar noch nicht so top ausgerüstet, aber es kommt langsam. So, Mann, schau. Rex, jetzt zeige ich dir, wie man fährt, ohne dass man verreckt. Eins das hat jetzt noch Pumpe. Ja, ich habe jetzt gerade UMP, merci. Brauchen wir noch Benzin für die Backe oder für das Auto? Was macht ihr da? Hat's da noch etwas drin, Mann? Pumpe hat's noch. Ah, sonst nicht, dann können wir ja gleich weiterfahren. Einfach kein Auto mehr. Aha. Also wer will 762 Munition, ich muss loswerden, ich habe fast keinen Platz mehr. Kannst du mir ein bisschen? Ja. Ich hätte gern 556, wenn jemand hat. Her gehen wir. Ja, warte. Du teile das untereinander. Aha, oh scheiße, ja. Hat einer einen Rohpunkt? Oder Nein. Nein, kannst du den nehmen. Ah, ist gut. Kannst du den nehmen. Gut. Ja, 100 Schuss. 130. Easy, gib ihm, komm! Ich hab markiert. Geil. Ein hoher Geldpunkt sehe ich einfach nie. Ich habe jetzt noch Bin nicht da. 16 4A, Jungs. Brauch ich nicht, ich bin gut. Ich hab alles, Mann. Ich habe M416, M16A4. Rutsch du mal ab? Ja. Braucht noch einen Benzin? Ja, bis jetzt nicht. Ex-Boy? Nein, ich glaub gut. Heiß, komm. Komm mal, ja, merci. Da unten ist der Wasser, gell? Da kommst du nicht drüber. So, Taktikrunde, Mann. Taktik. Merci schön. hä? Ja, aber bitte. So, wo gehen wir da? Wo sind wir denn da überhaupt? Ich weiß gar nicht, wo wir sind. Easy. Level 2 haben wir jetzt da noch bei mir. Haben wir noch irgendwie Visier gefunden oder so? Nein, bis jetzt nicht. Ah ja, kein Führungs leider. Okay. Wenn ich schneller als der Rex bin, finde ich da hinten vielleicht eins. Da ist noch ein M4. Ich könnte eigentlich reinnehmen. Hä? Hier ist nochmal das M16. Ich will ein bisschen Zubehör zu dem sag ich. Da oben ist noch Level 3, weißt du? Habe ich schon. Ganz oben hinter dem Eingang. Und alle schon 3, weißt du, oder? Nein, ja, nein. Wo wir- Ja, da ganz oben hinter der Tür auf dem Dach. Ich brauche einfach ein fucking Visier, Mann. Ich brauche nur noch ein Visier. Ja, Jungs, wir müssen gehen. Da ist noch Level 3 Weste. Da ganz oben. Ja, da oben bei mir. Ja, dann kommst du rein. Ja, ich komme. Die anderen zwei fahren nicht mit dem Auto, oder was? Doch, sie haben Ja. Ich bin noch die Weste am Holen. Ah, okay, easy. Die Weste nicht gefunden. Ganz da oben, bei diesem Wo ist Gebäude, das ganz da Auto, oben. Mischa? Weißt du das? Ich weiß es nicht, ich bin nicht gefahren. Beim anderen Gebäude, Mischa. Beim anderen Gebäude ist die Schwester. Oli, hast du das Auto? Ja. Oh, wow. Der andere fährt wieder, ey, brutal, echt. Was ist das, Mann? Das ist extra. Ja, sagt man denn. Das ist extra. Sagt man denn. Fahr grad, ja, wenn wir Rotzock oder wo willst Komm. du? Nein, gang Markierung, gang Markierung. Schnell. Gel, orange. Ja, ich komme. Hier. Schnell, schnell, schnell. Easy. Gut. Hier durch, gell? Schau schnell. Ja. Genau, dort durch. Gib mir Gas, Rex. Hier, die Orange. Nein, Mann, ich hab Angst, Alter. Fahr zuerst mal durch, zum Schauen. Easy. Da musst du die Straße entlang. Ja. Dann gehen wir da her. Ah, das sind schon ein paar gesehen. Wieso? Schon alles zu? Ah nein. Ja, Nein, das ist. Also warte, ich markiere was anderes. Da. Gel, gel. Aber jetzt möglichst schnell auch nicht halten, hä? Ja. Wir Oh, warte, scheiß Dorf da fahren rein. wir aus der Zone raus. Aha, scheiße, warte, sorry. Den Gang. Wollen wir da beim Orange geht's mehr in die Zone rein, oder was? Also gut, komm. Ja, gehen wir zu der Wasserstadt. Ah nein, die ist nicht in der Gang zu Gel, Mann. Also, Orange habe ich auch markiert. Weil ich sehe den Gelb nicht. Mir zeigt der Gelb einfach nicht an. Also dann beim Orange. Ja, da ist gerade unter der Orange. Ja, darum habe ich Orange markiert, weil es mir der Gelb nicht anzeigt. Auf der Karte zeigt es mir nach, aber auch im Kompass nicht. Okay, komisch. Sehr komisch. Ist so weit oben, Mann. Die sind dann vielleicht nicht allein. Ja? Ja. Ja, darum bin ich ein bisschen rumschauen. Schauen wir mal, Jungs. Das ist ein bisschen ein Scheissort, hä? Polizei Westen, Stufe 2. Steht unten beim Häusli, steht die Tür offen? Rex, siehst du das gerade? Nein, es ist nicht offen. Gut, gehen wir da runter. Haben wir überhaupt schon einen gesehen? Ich glaub's nicht, oder? Ah. Hast du sie genommen, die Westen? Ich habe schon zwei. Gut. Hat eh nichts da drinnen, Mann. Wo ist denn das Stegenhaus? Ah, es hat keinen Kreis. So, über. Warte, kommen die anderen an. Ja. Wir sind da, ja. Flankieren ein bisschen, ich glaube, das sind aber. Alle zusammen, alle schön zusammen, Tür wie ist sie sind. offen. Die Tür ist offen? Ah, scheiße. Tür ist offen. Rechts. Ja, beim Tür ist offen. Bauernhaus, also bei dem. Der Scheure. Kommen wir da ein bisschen rechts um. Okay, bei mir im Gebäude sind. Bei mir im Gebäude sind. Okay, können wir Hat jemand noch 7 Munition? Und noch 30 Schuss. Was Nein, für ja, Munition? 762. 762, nein, habe ich nicht. Oder vorhin der alles gar nicht gefunden habe. Sie sind da bei Also dir im bei Haus, dir Erik? sind drin, Erich. Da bei dem Haus sind sie. Oben drinnen. Habe ich was gehört? Ja, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Wo? Hier oben, geht. Ist er oben? Geht oben dran, links. Wo du jetzt zur Tür rein bist. Jetzt hat der Tür aufgetan. Fuck, Mann! Erich, lauf. Gut, lauf. Schöner. Achtung. Gang rauf. Alter, wie behindert ist das jetzt gerade gesehen? Ich stürme rein, ist gut. Ich stürme rein, du kommst nachher gleich nach, wenn ich down bin. Okay. Also ich gang. Granate, warte, Okay. Granate. Der ist glaub ich rausgesprungen, oder nicht? Keine Ahnung im Fall. Ich schau raus. Ich sehe ihn nicht. Warum einer mit mir ab? Hoi! Er hat eine Blendgranate geschossen. Easy! Easy, Mann. Easy! 726. Oh, darf ich die K98? Warte, ich nehm die. Oh, yes. Ja, ich habe noch das Zweiervisier bekommen. Nein! Ey, ich täusche das gegen ein Vierervisier, Mann. Okay, ist gut. Ist gut. Moment schnell. Warte, ich muss jetzt erst noch ein bisschen Munition. Fuck, das Game ist abgestürzt. Hey, warum hat Ich komme gerade wieder, sorry, das Game ist abgestürzt. Fuck. Ah, das ist so lästig. Okay, warte, wir schnell ein. Seid zu unten. Ja. Jetzt hat's noch Sam 416 da am Boden. Nur weil ich am Rex ein Visier wählen gehe, ist es abgestürzt. Siehst du, das ist ein Zeichen. Ja, komm. Wenn du das fair im Arm. Hat irgendjemand etwas zum M416, zum M6A4? Nein, Nein, gar nicht. Ah, ah, ah. Ja, Schütz. Letzte Runde ist es. Lauf grad. Game abgestürzt. Erich kommt wieder rein. Bah! Backhands werden verteilt. Am laufenden Band. Am Meter. Sollte dann. Ah, gut, nein, wir sind gut da eigentlich. Wer ist da das Mikrofon am Essen? Ja, ich hab mich grad gekratzt am Kopf. So Jungs, ich bin auf dem Weg. Dun, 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 dun. Ja, dann sehe ich mir schön zur Zone und dort noch Visier. Die Gags und sogar gratis. Mal schauen, wer reinkommt noch. Ripping, gratis. Das ist es nämlich. Für eine qualitative Person hoch wie der Preis. Dann ist einer auf 85. So Jungs. Ich sehe nicht, bin bald back, bin bald back. Oh. Wir sind Zone, Jungs. Unglaublich, ich bin, gell? Da siehst du mal, wie. Ich bin einfach ein Geber. Einfach nur ein Geber, Mann. So, ich bin da. Scheiße, ich muss mich heilen, Mann. Ja, dann komm schnell raus. Ja, ich heile mich schnell, ich heile mich schnell. Shit, Mann. Hat jemand ein Medipack für mich? Warte, ich kann dir. Ich muss mich heilen. Fuck. 10 Verbände, oder? Ich habe ja nichts, Mann. Ich habe ja nichts. Ein Verband habe ich selber. Dank dem Medipack. Wie sieht's so aus? Rex, habe ich das Visier jetzt rausgelegt? Nein, nein. Ich hasse gerne nicht mehr, Mann. Scheiße, ja, nun ist das weg. Aber es sind auf jeden Fall Leute gewesen, hä? Ja, schieben wir nicht, oder was? Warte, Erich, ich geh mal rauf und schauen, ob es am Boden liegt. Okay. Erich, hast du noch Verbände oder etwas? Bandages habe ich, ja. Gut. Er ist noch. Einer schiesst da oben krass umeinander, Mann. Liegt nicht oben. Scheiße, Mann. Wo ist das? Elias nicht, Mann, echt? Ja, wir müssen Zone. Jawohl, Rippin, du weißt, wie Ausreden laufen. Also gehen wir führen, hä? Jupp. Es wird Top 10. Hast du gerade irgendwo einen im Fall? Sehen, Achtung, stehen. Wo ist er, wo ist er? Nordost ist einer, lauft. Nein, nicht schießen, nicht schießen. Ich hätte ihn können, wenn er sich wieder anlegt. Ah, dort gesehen, ja. Das ist jetzt ein bisschen blöd gewesen, dass so jemand geschossen hat. Jetzt sind mehrere. On, down. Okay, stürmen, stürmen. Ui. Stürmen, Jungs. Der heilt jetzt die Kollegen. Bei 55 ist einer. Gehen wir. Ja. Hinter dem Stein, einer hinter dem Baum. Einer ist down. Können wir stürmen? Bei drei, bei drei, bei drei. Oh. Ich muss jetzt erst heilen. Oh ja, ich bin da. Schöner. Ich sehe ihn da. Ist schon, kommst du schnell rechts. Ja, ich muss mich Ulti heilen. Dort beim Stein, immer noch beim Stein, immer noch beim Stein. Ja, schöner, schöner, schöner. Ich muss mich heilen. Super, merci. Top 10, Jungs! Top 10, Mann! Was ist jetzt da wieder vorgegangen? So, nur noch heilen, Mann. Hat jemand Energy Drink oder sowas? Nein, leider nicht. Scheiße, Mann. Ja, noch einen. Nur verbannt. Ja, ich habe auch noch verbannt. Vielleicht hat der andere ja was gehabt. Er hat 6 Energies. Geil, Mann. Mal 4 Visier. Willst du das Zweier? Und mal 8. Wir sollten dann langsam gehen. Mhm. Ja, los, los, los. Kommt Jungs, können nicht mehr lang. Ja, komm mal. Sie vor uns ein paar, aber nicht schießen jetzt. Da vorne läuft einer. Zwei. Ich sehe sie. Oh, ich wird beschossen. Ja, ich sehe ihn. Gerade hinter dem Baum. Es ist down einer. Schön, schön. Oh, ich weiß nicht, ob ich das Fuck, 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 ich muss in Circle, ich muss in Circle, ich muss in Circle. Ja, eben down ist nachgegangen für rein. Vielleicht. Auch nicht, nein. Fuck. Ja, no. Schon gut, der holt's. Sorry. Ey. Kein Problem. Das Team lebt noch. Da links ist einer, auf 300 beim Stein. Wird er bedrohlich? Ja, er ist bei mir ziemlich nah. Okay, warte, ich muss mich schnell heilen. Wo ist er? Gerade beim Stein, da beim Rand. Welchem? Ganz. Gerade bei mir, gerade vor mir, bei 300. Das ist gerade ein Baum daneben. Links, der linke Stein vom Baum. Ja. Oh, auf mich schießt einer, ich bin fast down. Achtung, Achtung. Mehr auch. Wo ist er? Wow, von links! Ich bin down. Ich sehe nicht, wo? Granate, Achtung. Wo ist er? Ich sehe nicht. Ja, warte, ich komm. Er war beim Stein. Ah, bei 340, 340. Ich sehe ihn, auf 345. Achtung, Zone, Jungs, wir müssen in die Zone. Drang vom Stein ist gekommen, Drang vom Einer, da läuft gerade einer beim Stein. Ja, ich bin down. Ah, ich bin down, ich habe einen können knocken. Erich, das holst du noch. Erich, gib ihm. Er ist links hinter dem Baum. Erich, das holst du jetzt noch. Links, da gerade neben mir. Ja, da ist auch einer. Da oben beim Baum. Fuck! Dritter Platz, Mann! Fucking dritter Platz! Bam! Richtig geil vor dem Update. Richtig geil. Am Schluss war es gut gewesen. Am Schluss haben wir echt taktisch gespielt, Mann. So läuft's. Ja, wir haben einfach jetzt ohne Glück gehabt. Ja, das auch. Das auch. Liegt wahrscheinlich am Update. Yes, Mann. Danke, Rippin. Ey, Jungs, ich komme gerade wieder. Ehrlich, du spielst keine Runde? Nein, Mann, ich bin draußen. Ich bin draußen, Mann. Ah, easy, schön. Ja. Jungs, hey. Nächster Freitag. Ja, voll, Mann, voll, Mann, voll, Mann. Danke euch fürs Mitgame, Alter. Geil gewesen. Richtig geil gewesen, Mann. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut, gell? Bis zum nächsten Mal. Und immer dran denken. Hey, Top 10! Ciao. Ciao, Jungs. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Wow, die Musik. Also, geil, wie der Check mitgemacht hat heute, Mann. Danke für alle. Applaus für alle. Einfach mal Applaus für alle, die da sind. Ein Applaus für mich, bei mir. Ein Applaus für meinen Tisch. Ein Applaus für die mittlerweile gebrochene Frontplatte. Ist gebrochen. Eine Schublade. Ripping gibt alles, ey. Ripping gibt alles in den Kommentaren, Mann. Also nochmal danke fürs Zuschauen, Mann. Und ich hoffe, ich kann mit diesen Bomben-News so schnell rauskommen wie möglich. Aber ich muss so noch, du weißt, Business so ein bisschen schauen, Mann. Weißt du, so ein bisschen. Also Jungs. Erich out. See ya!